is Samstag, Alter. Heut is Samstag, Alter. Heut is gemütlich. Heut is alles anderst. Heut is alles emol total wurscht. Heut spielen mer emol was ganz was anderes. Heut lassen mer uns nussen, weißt du eh, wie's is, so, Bib nachgefüllt, lauft überall aus, links und rechts. Wurscht. Heut spielen mer emol was selber. Dann sag ich erst emol, Moment, wo is denn die Tröte? Heut bin ich noch weniger vorbereitet als sonst. Wart emol, wo is die Tröte, Alter? Da hinten is die Tröte. Ich hab heut gebastelt, Alter. Könnt ihr euch an das noch erinnern? Könnt ihr euch an das noch erinnern? So, mit dem Häuserl und so. Hab ich heut ein bissel weitergemacht. War ich heut im Hagebau, hab mir so ein Leisterl gekauft. Jeder, der da sitzt, wird sich jetzt denken so: Hä? Was? Da schau hin. Is richtig gut geworden. Schaut richtig gut aus. Schaut richtig gut aus. Hab ich bemalt und so. Mit Holz und Steine. Ja, richtig, richtig tolle Sache. Nice, Alter. So, gleichzeitig haben wir die Tröte geholt. Sagen wir erst einmal anständig Grüß Gott. Jetzt pass auf. Hobby! Ich bin's, Birger, Samstag, 20 Uhr, spontane Selbstzerstörung, Alter. Ah, wie geht's euch? Jetzt passen mir Obacht, haben da überhaupt schon Leut da? Ich seh's wieder nicht, ob jemand herin is oder nicht. Das tut sich auf alle Fälle. Doch, der Chat flippt, passt. Das wollt ich sehen. Twitch geht auch, wunderschön. Habe die Ehre an die Sanja, an den Rotkopf, an den Manuel, an den Tischlermeister, an den asozialen Birger, der wieder mal ins Mikrofon kommt, weil er grad wieder einen halben Liter Wasser eingelitert hat. Nein, stopp, Entschuldigung, Wodka Gorbatschow, muss man wissen. Herr Birger, stop it. Auf geht's. Ich bin mir nicht sicher, wer heut zerpimmelt wird, ob das der PC ist oder ob das ich bin, das werden wir gleich herausfinden. Herr Bürger, merci as always. Herr Berner, Herr Karate Guy, der Lele, das Winkler, das Wölfchen und den dazugehörigen Fox selbstverständlich, mit dem wir heut sehr lang hin und her gedingst haben, so Dark Souls 2, Dark Souls 1, Sekiro oder Dark Souls 3 oder keine Ahnung, was das eben ist. An den Herrn Jodelmax, an die ganzen Twitch, an den Twitch-Aufer, ans Messer, an den Witzel, an den Bester, an den Claim, an den Polka, an den Jan und an die Traumtänzerin, an den Bichel, an den Orchkatzel, an den Herrn Binder, an den Flo, an den Mein Mike, an den Karate Guy, den glaub ich, haben wir schon gehabt. An die Mutz, der ist auch noch da, der Kampfkeks, aber der tut ja nicht moderieren. Na, jetzt, stop it, hören wir gleich wieder auf. Heut bin ich zu meiner eigenen Belustigung da, nicht zu einer. Yeah, Samstag ist gerettet. Leon, merci as always. Ich hoff's, ich hoff's, keine Ahnung. Also, folgendermaßen schaut's aus. Samstag Spontan-Stream, haben wir schon lang nimmer gemacht. Haben wir schon sehr lang nimmer gemacht. Wann war der letzte? Weiß ich nicht mehr. Nein, jetzt, please, please stop, heut nicht. Not today. Sport's euch meinetwegen für Montag, da kann ich sowieso nicht verhindern. What? What? Ohrwurm in, was? Ohrwurm incoming? Leberkäse. Servus, alter Mann, I am back. Die Nachtschicht hat mi wieder mal auslassen. Theo Eisfit in Landau City. Schöne Grüße aus mit Dave Fesch. Xeno Sepp, merci für den Fünfer. Leute, bitte, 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 bitte nicht heut. Bitte nicht heut. Aber wenn's vielleicht wie ein normaler Stream ausschaut mit YouTube und Twitch und mit einer Stunde vorher angekündigt oder zwei, please, stop it. Stop it. Beni, welcome to the squad, Alter. Beni, merci dir für deine Mitgliedschaft, Bussi und auch den ganzen Rest. Heut ist alles anders. Brudi, heut ist alles anders. Hey, nein. Muss ich ihn da anrufen? Ich weiß sowieso nicht, was soll ich mal. Ja, und Gärtner und Beni schreibst halt auf. Frag nicht so behindert, was frei am Wochenende? Glaubst, dass ich mir umsonst 800 Euro in der Stunde von dir zahlen lass, dass du Vorstand sein darfst? Du Spacken! Schreiben, Boot, fertig, hab ich die. Kisten Oettinger sich vor Lachen auf dem Boden wälzen, sich vor Lachen auf dem Boden wälzen, sich vor Lachen auf dem Boden wälzen. Leute, danke. Bitte, bitte lasst mir halt irgendwas sagen, Alter. Bittschön. Und du hörst gleich fünfmal auf! Kruzifix! Was? Bambusramen gibt's da nicht. Der Stream war halt nicht geplant. Da bin ich irgendwann im Nachmittag, wo ich mir denk so, Bürgerstream, Hashtag Zero. Kann man machen. Irgendwie hab ich Bock auf was sagen, aber ich darf ja nichts erzählen. Ich darf so gern was erzählen. Wifi, Dankeschön für deinen Euro. Steff, merci für den Fünfer. Perfekt Samstag, Fußball, Schweiners, Bürgerstream. Gut, Fußball steht jetzt. Um 3:30 Uhr aufsteht zum Arbeiten und jetzt Burger mit Sushi eine Jausen. Was, was, was? Um halb 4 musst du aufstehen? Sushi eine Jausen. Herr Yggdrasil, Dankeschön für deinen Fünfer. Es tut mir wirklich leid, aber geh ins Bett. Das kann halt länger dauern. Das möcht ich eigentlich die ganze Zeit erklären, aber ich, na, jetzt, I'm fucking serious, Alter. I'm fucking serious. So, das lass ich noch vorlesen, dann machen wir den Sound aus, vielleicht hilft das was. Controller überlebt, Hashtag Zero Dipf. Herr Austrian, as always, Dankeschön. Oh, bitte, hört's halt auf. Sorry, not sorry. Sorry, not sorry. Danke. Der Sprengi hat recht, ich soll den Stream eigentlich um 10 vor 8 anfangen lassen, dann kann man um 8 pünktlich anfangen. Aber ich kann ja nicht einmal was erzählen. Ich kann nicht einmal was erzählen. Es ist selbst am Samstag, wenn ich spontan einschalte, unangekündigt, wie viele Leute sind wir? 460 auf YouTube, glaub ich. Momentan seh ich's noch, wenn wir dann in-game sind, seh ich's nimmer. Auf Twitch seh ich's leider nicht. Haben trotzdem genauso viele Leute und es ist trotzdem genau die gleiche Kacke wie am Montag oder Mittwoch. Ich bin, ja, Leute. Dankeschön. Okay? Herr Stocksinger, servus, bin auch wieder, merci für den Drilling, Mister MK2 Ian, merci dir, Austrian, merci dir, Frauge und Mojo mit einem dezenten Zwickel. Lese ich extra vor. Wir sind auch wieder da und schöner Gruß aus Oberösterreich und schöner Gruß aus Niederbayern. Auf einen geilen Stream, geht, geiler Wichser, Bussi aufs Nussel, Hashtag ProGamer. Ob ich ProGamer bin, das werden wir gleich ganz hart in Frage stellen. Ganz massiv hart in Frage stellen. Und jetzt ist er Ruhe. So. Herr Yggdrasil, merci dir. Wen haben wir noch? Schmiedi, merci für den Euro. Dere, gibt's schon einen Bambus? Nein, gibt's noch nicht. Steff, perfekt Samstag früh, also das haben wir schon gehabt. Gut, dann hab ich jetzt alle. So, Friends of the Sun. Phase 1. Heut ist Open End. Das heißt, das kann entweder gut sein oder aber auch schlecht sein. Das heißt, das kann bis um 12 dauern, je nachdem, wie ich Lust hab. Oder es ist um 9 wieder gar, weil ich keinen Bock mehr hab. Das ist einmal das Erste, ja? Sprengi hat, Phase 2. Sprengi hat recht, praise the sun. Das wissen jetzt nur Leute, die Dark Souls spielen. Leute, die kein Dark Souls spielen. Was ist das da heut? Warum, es ist ein bisschen was Besonderes. Warum ist das was Besonderes? Dark Souls. In a nutshell. Dark Souls ist ein bockschweres Spiel. Es heißt, der Dark Souls 1 soll der schwerste Teil der drei sein. Teil 3 hab ich gespielt, oft genug. Und Sekiro auch. Sekiro ist vom selben Spielehersteller und ebenfalls bockschwer. Das haben wir sogar kurz einmal im Stream gespielt. So, das ist mal das Erste. Dann, ob der Controller heut überlebt. Wie hab ich geschrieben? Ob der, na, Leute, jetzt! Tommy! Fix, Leute! Welcome to the squad, bitch! Habe die Ehre, Dominik, merci dir. So, jetzt pass auf. Wo waren wir stehen geblieben? Ich weiß nicht mehr. Ich bin ein Rasensprenger. Das war der Bergler Max. Habe ich Birger, heute ist der. Oida, i lieg im Krankenhaus. Was? Du kannst ma nix Bessers doaois, dass d' heit an Stream ossi haust. Sechstes! Schmerzmittel rennt über IV Set, woist nu, was WOS is. Als intravenöse oder intravenöse oder venöse, ich weiß nicht, wie man sagt. Wahrscheinlich, wenn's um die Venen geht, wahrscheinlich dann intravenös, nehme ich an. Set. Also du hast quasi Schmerzmittel hier eingesteppt. Herr Bruckner, dann lohnen Sie einer zurück, gute Besserung, Grüße ins Krankenhaus. Es ist mir eine Ehre, Sie zu belustigen. Ich hoffe, der Samstagabend wird dadurch ein bisschen besser. Ob der wirklich besser wird, das werden wir dann schon sehen. So, jetzt chillt seine Knirsch, jetzt machen wir erstmal den Donation Sound aus. Mag ich nichts mehr hören heut. Dankeschön. I'm serious, vielen herzlichen Dank, aber jetzt ist er Ruhe. So, ansonsten gibt's eigentlich nimmer recht viel zum Sagen dazu, außer dass das Spiel bockschwer ist und dass ich wahrscheinlich alle 2 Meter sterben werd. Regel Nummer 3, Phase 3 in Dark Souls ist, alles kann dich umbringen in Dark Souls. Vom kleinsten Scheißskelett bis zum ultra krassesten, fetten Double-Boss mit acht Phasen im Gesicht. Kenner du Dark Souls? Ich hab eine Umfrage gestartet. Wer hat teilgenommen an der Umfrage? Na, wer hat teilgenommen an der Umfrage? Ich glaube, ich hab zwei Umfragen gestellt, einmal per YouTube Umfrage. Und interessanterweise, was richtig interessant zum Beobachten ist, wenn ich die Ankündigung mach, dann krieg ich so 200 bis 300 Reaktionen auf den Beitrag. Ja, wenn ich am Sonntag auf die Nacht zum Beispiel ankündige, was wir spielen in der Woche, dann haben da ungefähr so 200 bis 300 Likes drauf. Also Reaktionen oder halt Kommentare. Heut hab ich eine Umfrage gestartet, vor 4 Stunden so, hey, Vollbier Squad, irgendwie dierscht, bin am Full Self-Destruction, Self-Rape hab ich nicht schreiben können, weil sonst selber wahrscheinlich wieder einen Strike kassiert. Leute, jetzt hört's auf! Herr Bandinger, vergelt's Gott, Alter. Auf einen geilen Stream, ich hoff's. Leute, bitte, hört's jetzt auf! I'm serious! Ruhe ist jetzt! Herr Stadelbauer, du auch! Für lecker Saftwurst aus der Dose. Ihr Volldeppen. Kruzifix. So, schön, da hammer schon so weit. Der Kulzer, erst einmal habe die Ehre, schreibt so: „I see no Umfrage.“ Das is ja schon einmal das, weißt, ich hab über 100.000 Abonnenten und 200 Leit sehen diese Beitragsdinger da auf YouTube. Da frag ich mich, für was gibt's das dann? Für was gibt's die Abonniersach dann überhaupt? Was is das? Egal. Auf alle Fälle hab ich halt e Umfrage gemacht, da is net einmal e Beitel drin, da wo ich immer gemeint hab, so, okay, das is vielleicht so e bissel e Eyecatcher, damit man's vielleicht auch sieht, ja, und dann vielleicht drauf reagiert. Aber nö, das is nur Text und e Abstimmung. Ja, mit vier Auswahlmöglichkeiten. Und da han wirklich 875 Stimmen drin. Hey, 875, da sag ich, okay, da kann ich damit arbeiten. Ja, da kann ich damit arbeiten. Jetzt tät mich nur interessieren, wer zur Hölle das Ding sieht. Wer sieht denn das? Die Hälfte da herin schreibt schon mal: „Ich hab keine Umfrage gesehen, was für Umfrage?“ Ja, da frag ich mich, is ein Kruzifix? Was is los? Stoffel, merci für den Fünfer. Habe die Haare. Ja, ich auch. Schön. Ich weiß, am Samstag macht man's nicht, aber eigentlich kann ich mal wieder live mitschauen. Herr Stoffel, zurück, kleiner, viel Spaß. So, auf alle Fälle, ausgegangen ist folgendermaßen: Es stand zur Auswahl Sekiro, Dark Souls 1, 2 oder 3. Alles, das sind nicht bloß meine Mitglieder. Ja, genau, wenn ich 875 Mitglieder hätte, Alter. Du bist lustig. Dann, sorry, was ist, dann hätt sich diese Überlegung so, machen wir uns selbstständig damit oder nicht, die hätt sich gleich erledigt, wenn wir über 800 Mitglieder wären. Sekiro, 25 %. Dark Souls 3 war am Anfang so die ersten 100, 200 Stimmen ziemlich gleichauf, so mit 30, 35 %. Hat jetzt nur noch 23 %, also is an dritter Stell. Dark Souls 2 is total abgestraft worden mit 9 %. Das wollt ich eigentlich spielen, sag ich euch auch, wie es is. Und dann kommt Dark Souls 1 Remastered mit 43 %. Also is ziemlich klar eigentlich, was wir spielen. Aber ich hab nur e zweite Umfrage gestartet, weil ich das so nicht stehen hab lassen können. Ich hab nicht gewusst, warum wir, was haben wir gegen Dark Souls 2? Oder hat das überhaupt irgendjemand gelesen? Oder hat einfach jeder irgendwo, ah ja, nehmen wir mal, ich weiß nicht, das eine Wort ist länger, aber das andere nehmen wir das. Keine Ahnung. Der Olimar schreibt, ja, weil's das Schlechteste ist. Das sagen so viel, das glaub ich aber nicht. Der Sprengi war der Allerbeste. Das war dann in der Discord-Umfrage. Pass auf, da schaut es nämlich ganz anders aus. Hab ich auch e Umfrage gestartet, so zumindest soweit das möglich ist, so mit 1, 2, 3, 4 per Emote. Und da is halt, hab ich dann vorgegeben, so, wo du unten per Emote reagieren kannst mit 1, 2, 3, 4. Dann kommt der Sprengi erst mal und macht 5. Weil er halt auch ein Depp ist, hilft er eh nicht. Und dann haben 157 Leute für Sekiro gestimmt, 60 für Dark Souls 3, 27 für Dark Souls 2 und für Dark Souls 1 nur 55. Das heißt, da hat mit dreifachem Vorsprung einfach Sekiro gewonnen. Und ich stell mir so die Frage, so, Alter, das hat doch einfach bloß wieder keine alte Sau nicht gelesen und hackt da unten einfach auf die Emotes drauf. Am liebsten tät ich nachschauen, wer's genau war und wer wo genau gevotet hat, damit ich außerlassen kann, ob irgendjemand einfach alles 4 druckt, weil, damit er halt was druckt hat. Naja. Also, gut. Im Grunde genommen, Dark Souls 2 und Dark Souls 1 waren so meine Favoriten, wo ich so ein bissel gehadert hab, weil ich die halt noch nicht gespielt hab. Also so gut wie gar nicht gespielt hab. Da weiß ich so gut wie absolut nix in den Spiele. Und deswegen wären's wahrscheinlich auch am interessantesten. Und darum haben wir mir einfach einmal außergehaut, wir spielen halt Dark Souls 1 Remastered. Nein, stop it! Weil wir Österreicher so stur sind und du's verdient hast, LG vom Wörthersee. Das sagt ihm, vergeht's Gott, ne wa? Und dann tät ich sagen, fangen wir einfach an, oder? Also, ihr könnt euch gleich mal drauf einstellen, wir werden in einer Tour verrecken. That's Dark Souls in a nutshell. Noch dazu hab ich das letzte Dark Souls, war Dark Souls 3, wo ich gespielt hab. Das hab ich zwar ziemlich viel gespielt, aber das ist halt 5 Jahre her. 5. Da war ein bisschen hin. Und da jetzt einfach mal sagen, wir starten das Spiel. Außerdem kann man den heutigen Tag dann wahrscheinlich auch irgendwann eventuell so Controller in die Wand Samstag nennen. Wir werden sehen. Wir werden sehen. Und jetzt halt, heute wird weniger geblödelt als sonst wahrscheinlich. Ich bin zu meiner Belustigung da am Samstag, das ist spontan und nicht zu einer. So, beliebige. Bin ich gespannt, ey. Bin ich gespannt. So, Jula, E verlassen, was weiß ich, leck mir am Arsch, ich tät einfach sagen, neues Spiel. Ja? Aber jetzt sag, was passiert denn jetzt wieder alles? Helligkeit anpassen, bis Flamme sichtbar und Drache unsichtbar ist. Ja, okay. Wie? Das is aber gscheit finster, Alter. Da sieht sich ja gar nix mehr. Vor allem, ich seh gar nix mehr. Ja, lass ma so, das wird schon passen, oder? Morli, merci für den Fünfer. Regel Nummer 1 in Dark Souls, der Charme muss so schiach sein, wie die Nacht dunkel ist. Das is dann Phase 4, stimmt. Aber das dun ma net. Gleich einmal vorweg. Mir machen da net irgendwelche komischen Experimente mit Laufen nackert umeinander oder spielen irgendeinen Zauberer oder sonst irgendeinen Scheiß. Ein wenig laut is. Dann dreien ma's ein bissel runter auf -9. Ich mach mich da auch ein wenig lauter, damit ich net gar so viel schreien muss. Und dann stell ich mir mein Bacardi-Ding wieder hin. Mach einmal gleich das Spiel leiser. Das is einmal Phase 1, Spiel leiser. Depth Counter is, glaub ich, auch da. Morli, merci für den Fünfer. Und an den Rest auch. Und jetzt is er Ruhe. So. Klicken ma wieder rein. Is besser? Die Musi is ein bissel laut, gell? Machen ma die Musi ein wenig auf 4. Interessiert wirklich keinen. Machen ma Effekte auf 6 und Stimmen machen ma aber auf 10, oder auf 9 zumindest, das is doch relativ wichtig. Wobei die Story in Dark Souls ein bissel schwierig is, um ganz ehrlich zu sein, ich hab keinen blassen Dunst, um was das geht. Ich sag das, wie's is. Das is so viel mit Environmental Storytelling und irgendwelchen kryptischen Nachrichten auf Gegenständen und irgendwelche seltsamen NPCs. Alter, da kriegst du den Vogel, Alter. So, was Schattenkind schreibt, schaust heit besser aus wie am Montag oder Mittwoch oder hab ich mir die schee gesoffen? Beim Pro-Game, ich schau immer gut aus. So, okay, los geht's. Na, doch net. Los geht's. Kann ma jetzt anfangen? Immer noch net. Was? Seit wann gibt's denn in Dark Souls die Erklärung von der Steuerung? So hat's den erst noch nie gegeben. Egal. Weiter. Okay. So, Charakter erstellen. Da ich jetzt keinerlei Ahnung hab von wie zur Hölle, gehört der Charakter so pixelig? Gehört das so? Hab ich mir wieder 100 Jahre alt Spiel gekauft, sag ich das richtig? Birgit, meinst du noch Danke für den Euro. Geil Stream, Bambusrahmen, Hashtag Zero Depth. Heit gibt's absolutes Pro-Gaming. So, jetzt erst einmal langsam. Namen eingeben. Charakternamen eingeben. Wie nennen ma uns? Wir können nicht da, lass mich mal. Ja, was? Birger halt. Was hast du denn sonst gemeint? Geschlecht! Wo kann ich da jetzt umeinander wählen? Männlich, weiblich. Spielen ma Manderl oder Weiberl? Spielen ma Manderl, da machen ma keinen Kass net. So, jetzt gibt's natürlich die Ultra Pros. Ja, mir können einen Krieger spielen, mir können einen Ritter spielen, mir können einen Vagabunden spielen, einen Dieb, einen Bandit, einen Jäger. Und dann fangt's an. Dann kommen die fragwürdigen Klassen des Dark Souls. So mit Zauberer und Magic und Pyromant und Kleriker. Und dann gibt's den nackten Mann. Mit der Keule und mit der Pelz unter Hosen. Ich weiß net, wer sich das antut. Ich weiß es nicht, wer sich das antut. Ich hab aber so ein bissel das Gefühl, es ist scheißegal, ob du in Dark Souls eine Rüstung hast oder net. Darum sollt ma eigentlich einen Bettler spielen. Eigentlich sollt ma den Nackerten nehmen. Aber mir spielen ganz normal Standard. Ganz normal Standard. Mir nehmen entweder einen Krieger oder einen Ritter. Was nehmen ma? Krieger, Ritter oder was nehmen ma? Eins von denen zwei. Spiel den Bettler. Sollen ma wirklich einen Bettler spielen? Aber warum soll ich mir das antun? Oh, shit, ich hab noch Stats auch noch. Auf das hab ich noch gar nicht geschaut. Schau hin. Stufe 4, der fangt zumindest schon mal auf Stufe 6 an. Hat alles auf Level 11. Vitalität, Zauberei, Kondition, Stärke, Beweglichkeit, Resistenz, Intelligenz und Wille. Ich bin mir auch nimmer so hundertprozentig sicher, für was die ganzen Stats genau sind. Ich weiß, dass halt Waffen und so weiter einfach auch mit Stärke skalieren. Kondition ist deine Ausdauer, mit jedem Zuhauer verbrauchst du halt Ausdauer oder mit jedem Block. Und wenn die Ausdauer weg ist, kannst du nix mehr tun. Zauberei braucht ma net, Vitalität ist halt dein Leben. Resistenz ist wahrscheinlich einfach eine pure Schadensminderung. Ich weiß nicht, ob's verschiedene Schadenstypen in Dark Souls 1 gibt. So, was schreiben jetzt da die Leute? Ritter, Ritter. Weiblicher Bettler. Ritter, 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 Bettlerin, Ritter. Mir spielen ma keinen Bettler. Leute, Herr Langenecker, warum, Mann? Hör auf jetzt! N für die Mädels. Mir wollen auch was sehen. Dann spielen ma eine Kriegerin. Ist das ein Deal? Bleiben wir beim Krieger, aber mir spielen ein Weiberl. Was? Änderungen im Geschlecht führen zum Verlust der Daten des geänderten Gesichts. Dei Gsicht, Alter! Alter, was hat denn die aber für Scheißen beinand? Schau dir mal das an. Schau, das is total wurscht, ob man mir da, was, en Nackerten? Dann spielen wir nackertes Weiberl, oder wie? Kruzifix, Mann, dann spielen wir halt en Nackerten. Da. Spielen wir wirklich en Nackerten? Are you serious? Gut. Gut, ihr wollts es so. Ihr möcht's mi, dass ich um 9 wieder fort bin, spielen wir en Nackerte. Ich werd alles auf die Nackerte schieben. Alles. Alles. Ich werd alles auf die Nackerte schieben. Jedes einzelne Mal, wenn ich stirb, wenn ich irgendwo runnerfall, war net ich schuld, scheiß Spiel, weil ich en Nackerte bin. Okay? So. Wie schau ich überhaupt aus? Ich mach immer wieder Glatzen. Ich schau aus wie der Shrek. That ass. Gabe. So, jetzt kann man sich das Spiel zumindest ein bisserl einfacher machen, indem dass man sich bestimmte Items da am Anfang gibt. Das war bei Dark Souls 3 auch so. Ich lese einfach mal vor, ich kenn's nämlich auch nicht. Göttlicher Segen. Elixier des weißen Pfades. Heilt jegliche Verletzung. Ich bin mir nicht sicher, ist das ein One-Time-Usable oder ist das auch für immer dann da? Feuerbombe. Ich weiß nicht, was eine Feuerbombe ist, aber explodiert beim Aufprall tödlicher als Standardbombe. Wow, scheiß auf die Bomben, die Würfel haben wir noch nicht weg. Menschlicher Rest. Winziger Rest an Menschlichkeit. An Leichen zu finden. Ein Fernglas. Was soll ich in Dark Souls mit einem scheiß Fernglas, Alter? What the, what? What? Stell dir vor, die Nackerte mit der Glatze rennt irgendwo im Kreis und dann zieht sie Fernglas raus. Wo hat's denn das? Frag ich mich. Wo hat's denn das? Das frag ich mich. Ein Amulett. Jetzt kommen wir der Sache schon näher. Ohne Wirkung, aber wertvoll auf mühsamen Reisen. Okay. Was das wieder kann, weiß kein Mensch. Herr Langenecker, Leute, hört halt jetzt ein bisschen auf. Herr Waldschifos, Generalschlüssel, dank mir später. Den hab ich schon spät am nächsten Punkt. Ich glaub, dass das der sinnvollste ist. Herr Langenecker, ich muss jetzt zumindest vorlesen. Ja, Entschuldigung, wenn ich die jetzt grad fast schon wegignoriert hab. Habe dort Birger, bin seit deinem DayZ-Stream auch wieder am Looten. Abezock. Finde bloß keinen Campingaufsatz, sonst hätte ich alles. Hast du eine Map, die du empfehlen kannst? Ich nimm da einfach, gehst auf Google, schreibst DayZ Map rein und das erste Ergebnis, das hab ich einfach genommen. Das hab ich einfach genommen. In der Hoffnung, die Map stimmt auch. Aber ich glaub, sie stimmt. Wenn das ein Tipp ist, der da irgendwie hilft. Und ansonsten hoffe ich, du hast viel Spaß mit DayZ und wenn ich dich schon drauf gebracht hab. So, also Mr. White, ist die Grafik so grieslet oder hat die Zellulite bis zu die Ferschen? Beides. Definitiv beides. Depth hat's auch keine. Ja, Stream heißt ja irgendwie Zero Depth. So, Generalschlüssel. Öffnet alle normalen Schlösser. Für Diebe eine Grundausrüstung. Das kann sehr, sehr, sehr nützlich sein, wenn ich so drüber nachdenke, wenn, ich weiß nicht, wie ausgeklügelt das Leveldesign in Dark Souls 1 ist. Ich geh jetzt mal davon aus, mit Sicherheit nicht so ausgeklügelt wie in Dark Souls 3, aber so das eine oder andere Hintertürchen gibt's schon. Leute, jetzt gebt's a Ruhe. GM Christian, merci dir für den Euro. Der Windswesenring, Stammesring, gewährt kleine Zunahme von TP, Trefferpunkten, Leben, wenn ausgerüstet. Das heißt, wir regenerieren mal langsam. Haben wir ganz einfach so einen Scheiß. Alter Hexenring, Geschenk einer Hexe, uralter Ring, verstärkt Pyromantie, brauchen wir auch nicht. Wir nehmen einen Generalschlüssel, das, glaub ich, ist das Sinnvollste. So, Figur, was kann Figur? Ah, dünn. Gespenstisch. Kräftig. Dick. Was? Schau dir die Gwamper, die Bostros-Scheißen an! Generalschlüssel. Kräftiger Rumpf. Was ist denn kräftige Beine? Oh, leck schon, die. I'm gonna smash with my feet. Kopflastig. Was soll denn das heißen? Ein riesen Bällehauf. Kleinköpfig. Warum denn? Was? Was heißt denn nie? Gib mir einfach ein normaler Charakter. Was soll denn der Scheiß? Kleinköpfig. Was soll denn kleinköpfig da? Was soll denn das? Wo sind die Depth drin? Das ist alles, was mich interessiert. Ah, warte, von der Seite. Da werden's. Oh, da werden's. Kräftiger Rumpf. Ich weiß auch nicht, ich schau ja aus wie ein Quasimodo mit Hängedepf. Ich war dick, Alter. Nimm die fette Kugel und dann rollen wir einfach die Weltgeschichte umeinander. Nimm einfach dünn, Alter, nimm dünn. Nimm dünn, das passt ihm schon. Tobi! Merci für den Zwickel. A Ruhe ist dünn. So, Gesicht. I weiß aa net. Net lache, Alter. Das schreckt mich direkt, Alter. Die is so kasig, die geht 4 Sekunden aus un hat Hautkrebs. Ja, weiß i net. Gib mir einfach die normale Thusnella, aber gib mir bitte Haar. Also Haar hätt i schon gern. Kahl rasiert. Was? Dei Mam is kahl rasiert. Die Frage is, woher i das weiß. Was? Da, en saubern Bob. Gibt's da normale Frisuren? So typische Frau, ja, die kann ma lassen. So, wieso hat's denn da so angehende Platten da oben? So wie i, ja? Wenn i so en Mittelscheitel mach. Schlimm, schlimm. Haarknoten. Ja, en saubern Dutt. Geflochten, kein, nimm en Haarknopf, das passt schon. Haar und Iris. Was nemme ma? Feierrote Haar nemme ma, dunkelrot. Da gehst her, da schau so die Mieze. Schau so die Mieze. So. Dann tät i sagen, die Frage is jetzt, kenne ma da noch irgendwas anpassen? Anpassen? Anpassen. Gesicht, na, Alter, i tu doch jetzt da, das Gesicht sieht doch später sowieso keiner mehr. Da setzt ma mir en Helm auf und dann passt es. So. Oh, wir müssen uns noch Birgerin nennen. Birgerin. I mein, das is ja sowieso klar. Pass auf. Birgerin. So. Das möcht i, das wär das Allergeilste, das möcht i mal. Das möcht i mal sehen. Das möcht i mal sehen, wenn Birgerin Dark Souls spielt, Alter. Das wär das größte Erlebnis für uns alle. Das wär das beste Erlebnis für uns und euch. Für uns und mich, so wie der is, für uns und euch. Was reden die schon wieder? So, Leute, a Ruhe, Snooze Benny, merci dir. Humane Samstagsspende, halber Tritt, wie geht's uns denn so? Taugt schon für Seebach, jetzt wird gespielt oder jetzt wird aufs Maul gekriegt. Annehmen. Also, das Spiel is eigentlich von 2009, hat das Remaster bekommen 2018. Also, es is schon 3 Jahre alt oder 2 Jahre alt. Grafik is natürlich net die neueste vom Neuen, aber um das geht's bei Dark Souls auch nicht. Ich hoff, dass sich jetzt die Steuerung genauso anfühlt wie halt in die modernen Spiele, ja. Das wär natürlich toll, weil sonst birg i wahrscheinlich ziemlich schnell ab und mir spielen einfach Dark Souls 3. Hab i auch installiert. Nein, das hab i wieder deinstalliert. Ah, dann müssen wir Sekiro spielen. Das hab i noch installiert. Das Spiel mit diesem Charakter beginnen. Drei, zwei, ich weiß nicht, warum ich mir das antue. Ich weiß es einfach nicht. Wir werden sehen. Tu es. Wahrscheinlich haben wir jetzt erst einmal ein Intro. Das schauen wir uns jetzt erst mal in Ruhe an. In the age of ancients, the world was unformed, shrouded by fog. A land of grey crags, archtrees, and everlasting dragons. But then there was fire. And with fire came disparity. Heat and cold. Lasst mich bitte nach wie vor wissen, ob der Ton passt. Life and death. And of course, light and dark. Then from the dark they came and found the souls of lords within the flame. Hab ich war ein paar Monate weg vom Fenster, aber Dark Souls bin ich gleich wieder dabei. Mister Aldi habe ich die. Das ist Nito, the first of the dead. Merci dir. The Witch of Izalith and her daughters of Chaos. Gwyn, the Lord of Sunlight, and his faithful knights. And the furtive pygmy, so easily forgotten. With the strength of lords, they challenged the dragons. Gwyn's mighty bolts peeled apart their stone scales. The witches weaved great firestorms. Nito unleashed a miasma of death and disease. And Seath the Scaleless betrayed his own. dragons were no more. Thus began the Age of Fire. But soon the flames will fade, and only dark will remain. Even now, there are only embers, and man sees not light, but only endless nights. And amongst the living are seen carriers of the accursed dark sign. Also so hundertprozentig kapiert hab ich nix. Drachenfeier! Yes, indeed. The dark sign brands the undead. And in this land, the undead are corralled and led to the north. Where they are locked away to await the end of the world. This is your fate. Ich glaab, mir haben Corona. Gut ausschauen dun mer auf alle Fälle net. Wer bist du? Aber die Frisur sitzt, das stimmt. 3 Meter Taft, ey. Gibt's sogar im letzten anreidigen Scheißkerker der Welt. So, also mir schauen auf alle Fälle net gut aus. An was das genau liegt, das kann gern jemand im Chat erklären. So, jetzt muss ich erst mal mit der Steuerung. Oh, das ist doch schon sehr on point, da brauchen wir nicht diskutieren. Kerkerzellenschlüssel. Ah, den hat mir der andere runtergeworfen. Okay, damit wir abhauen können. So, was hab ich da eigentlich für, ah ja, das ist. So. Regel, wichtigste Regel. Dauerrolle in Dark Souls. Die geht aber schon mal net so schön flüssig von der Hand. Ah ja, weil mein Ding natürlich. Was hab ich denn jetzt da? Nachricht lesen. Nachricht lesen. Geschafft. Bewertungen 53. Da haben ein bissel Nachrichten am Boden. Ja, die haben von anderen Spielern. Können mir auch eine hinterlassen. Zum Beispiel „Achtung, Töpfe“ oder so. So, jetzt passen wir auf. Wie haut man? Ja, auf R haut man natürlich zu. Ja, okay. Was haben wir überhaupt für Waffen? Was soll das eigentlich darstellen da? Das ist da, ich hab doch. Ach ja, wir haben ja die komische. Oh Mann. Also ich muss ganz ehrlich sagen, Ersteindruck, auf die Steuerung kann ich schon mal net schieben, wenn ich stirb. Das ist schon sehr, sehr flüssig und on point, weil ich da vorher jetzt grad schon mal im Chat gelesen hab, es ist ziemlich clunky im Vergleich zu Dark Souls 3. Aber das hab ich Gott sei Dank auch schon sehr lang nicht mehr gespielt, deswegen hab ich es auch nicht mehr im Gefühl, was da jetzt wirklich more clunky oder more schlecht als recht ist. So, jetzt gehen wir einfach mal außer. Und wie ich da schon gesehen hab, ich weiß nicht, wo wir da sind. Jetzt schauen wir mal. Da vorne steht auf alle Fälle schon mal jemand. Nachricht lesen. Viel Erfolg. Steht da. Kamerasteuerung. Kannst du mir am Arsch lecken. Oh, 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 was kommt da? Was war denn das? Das war irgend so eine Geistererscheinung, ne? Das war auch ein anderer Spieler. Das war doch auch ein anderer Spieler. So ist es. Wie kommt man da rein? Kommt man da rein? Viel Erfolg. Gibt's da was da drin? Gibt's da was da drin? Ich seh's doch genau leuchten. Egal, jetzt zerschlagen wir mal den ersten da vorn. Die kann man mit Sicherheit hauen. Okay, man kann genauso einlocken wie in Dark Souls 3, das ist schon mal nice to know. Man kann mit Sicherheit stark zuhauen. Ich muss mich nur noch ein bissel an die Steuerung da jetzt gewöhnen. Jetzt pass auf. Okay. So. Das waren die ersten zwo Tutorial-Mobs. Bilden mer uns amal noch nix ein. So, L und B halten ist Sprint. Ah, und gleich, ja, Springer in Dark Souls. Gibt nix, was mehr Cancer verursacht wie, aber da geht's. Da geht's. Das ist doch im Dreier anders gegangen. Egal. Egal. So. Da han auf alle Fälle schon mal Blutflecken. Da ist irgendjemand gestorben. Da kannst du Tode von anderen Spieler anschauen. Das ist schon ganz lustig. Egal. Weiter geht's. So, hinter jeder Ecken lauert der andere. Schauen wir mal. Nein, noch nicht einlocken. Gibt's da sonst noch was? Nein. Also, wir kommen blocken. Was ist denn das? Ich brauch das Schädel. Wieso hab ich denn das da, dass wir als Bettler daherkommen? Was, warum? Hau noch um. So, ich glaub, die wehren sich auch noch nicht einmal. Ist schon gescheit finster, gell? So, ich bin gespannt, wo wir das erste Mal ins Gras beißen. Und was mich auch ein bissel stört, ist, mir kommt's so vor, als hätte man bloß 2,5 Frames. Warte mal, muss ich schnell außertappen? Hilft nicht, muss ich schnell außertappen. Muss ich Grafikkarten schnell auf zumindest 50 Prozent dran. Bloß zwar dann wahrscheinlich ein wenig, aber das ist so. Oh, hoppala. Oh, ja, das war absolut heeres Pro-Gaming. Das, wenn wir das mit Maus und Tastatur spielen, dann geht's ganz anders. So, draufklettern. Du sollst. Was? Was ist denn jetzt wieder? Was ist denn jetzt wieder? Mach einen Fetzen heller, ist mega duster. Du, ich hab das Spiel nicht gemacht, das kann ich nicht einfach heller machen. Controller sagt jetzt schon wieder nein. Oh Gott, oh Gott. Ich schwör's dir. Was ist das? Was ist dein Problem? Hau halt ab dann! Alter, sag mal. Was ist sein Problem? Haben wir jetzt fertig, wenn ich irgendwo hingehe, dass er einfach zuhaut? Kruzifix, Alter! Jun, vergelt's Gott! Gott sei Dank streamst du, weil nur Mist in der Kiste läuft. Liebe Grüße aus Schönach. Das freut mich. Da muss man sich aber auch nicht recht groß anstrengen in der. Oh, erstes Bonfire. Erstes Bonfire. Nehmen. So, das ist Zwischenspeichern. Ja, wenn wir sterben, geht's da wieder weiter. Wichtig. Ist in alle Dark Souls gleich. Ich weiß gar nicht, was kann man am Bonfire eigentlich tun? Jetzt pass auf. Am Anfang wahrscheinlich noch nicht viel. Da können wir verlassen und das war's. Naja, aber du kannst doch die Helligkeit einstellen. Es ist doch jetzt da hell genug, oder? Das muss echt. Oh, da drin läuft irgendwas Dicks. Hab ich schon gehört. Hab ich schon gehört. Au, zurück. Oh, schauen wir mal. Okay. Ah, ich hab die schon. Ich seh doch den Fetten da unten. Ich seh doch den Fetten, ich mein, ich bin ja nicht blind. Ja, wie soll ich denn den bitte mit meinem. Oh Gott. Oh, das wird ekelhaft. Ist das jetzt schon der erste Boss? Ist das der Hugo? Okay. Oh, leck. Okay, das wird lustig. Okay. Ja, magst du aufstehen? Ich mach den. Ich hab noch nicht einmal ein Estus. Ich hab einfach gar nix! Ich mach dem zwei Schaden, are you serious? Zwei? Also, das kann doch nicht dein Ernst sein! Okay, weiter! Oh, da hinten ist ein Tier. Was ist mit denen? Wir verpissen uns! Hau ab, Fettsack! Da hinten ist ein Tier. Wir hauen einfach ab! Das kann ich nicht, das kann ich nicht. Also ich lass mir schon was eingehen! Aber zwei Schaden pro Schlag, du kannst mir mal. Du kannst mir mal am Arsch lecken! Oh, nächstes Bonfire, nehmen wir gleich mit. Alter, Quampotti is. Ja, okay. Aber das tät mich ehrlich gesagt auch nicht wundern, weil da ist jetzt gerade einer mitgekommen, glaub ich. Der Oldfahrer Beni! Ich hab jetzt leider keine Tröte da und am Vorstand kann ich auch nicht rufen, aber welcome to the squad, Dankeschön für die Mitgliedschaft. Sims, merci wieder da, Servus Birger, muss man mal wieder einen Zwickel schmeißen. Wir danken deine Streams und wollte fragen, ob's Sekiro vielleicht für einen spontanen Samstag mehr angedacht hättest, mach weiter so. Ja, heit fast. Heit fast. Und wenn mich das Spiel da lang aufregt, spielen wir Sekiro. Ich glaab zwar, dass dann koa Magnet besser wird, aber schauen wir mal. Was? Achso, er schießt. Was? Er hat Verfolgungspfeile, oder was? Zero Depth. Okay? Zero Depth. Zero Depth! Ich seh nix. Tu die Schrift weg. Du Wichser! Wieso machen die keinen Schaden? Wieso machen die keinen Schaden? Kann mir das jemand sagen? Wie sollten die? Zwei, vier, die ersten an. Gut, noch ein Finisher von hinten. Aha. Warum haben wir das mit dem Bettler da, sag? Sag! Warum haben wir das da? Hau eine Viertelstunde lang auf die Viecher umeinander! Ja, totaler Kalter! Ohren! Da, schön. Absolute Chernobyl-Spackenmob. Da mit dem Finisher mach ich sechs. Wow. Und da vorne ist ein Boss. Vielleicht droppt er, weiß ich nicht, ein Schwert. Gib ihm! Droppt er was? Aber da unten ist was gelegen, glaub ich, gell? Da ist er ja davongelaufen, da ist was gelegen. Vielleicht liegt da irgendeine, zumindest ein bisschen Ausrüstung. Eine Keule! Wir haben eine Keule, die hat mit der Sicherheit viel, viel Schaden und so. Wird dann schon passen. So, dann da weiter. Oh, ein Plankenschild. Ja, das schaut doch mal gut aus. Jetzt pass auf. So. Zweites Problem. Ha? Zweites Problem. Inventar. Schwarzer Lebewohlkristall. Phantom verbannen, nach Hause zurückkehren. Weiß ich nicht, was das ist. Finsterzeichen. Teleport zum Leuchtfeuer. Verlust Seelen, bla. Brauchen wir alles nicht. Wir müssen mal die Keule. Okay. Schwertgriff. Macht 20 Damage. Keule macht zumindest schon mal 87. Da machen wir nicht mehr zwei Schaden, sondern sechs. Nehmen wir lieber die Keule. Schädel dazu. Was haben wir da? Lebewohlkristall, ich weiß nicht mehr genau, was der tut, und das auch nicht, das brauchen wir nicht. Wir haben noch nicht einmal einen Estus, also eine Lebensflasche, wo man sein Leben wieder auffüllen kann. Ja. Ja, der erste Boss wird sicher lustig. Ah, der wird gut. Ah, warte mal, da ist noch reingegangen. Da schauen wir natürlich einmal noch rein. Was haben wir da? Nein, nicht. Da geht man aus dem Menü wieder raus, weiß ich nicht. Wie tue ich? Mit links ausgerüstetem Schild LB Abwehrhaltung. Ja, das hilft mir aber absolut gar nichts. Wo ist denn das hingekommen? Rechte Hand. Ach, ich hab extra Schildhand. Okay. Gut. Schauen wir mal. Er hält einfach ein Holzbrettel vor seine Nasen. Ja, das muss gelangen, Leute. Das muss gelangen. Da kann man mal zuhauen, okay. Ja, muss gelangen. Kameraführung ist mit dem rechten Stick ein bissel ungewohnt und ein bissel sehr, sehr clunky, muss ich sagen. So. Diese Rauchwand hat noch nie was Gutes geheißen. Da ist immer ein Boss dahinter. Immer. Aber wir haben keine Zeit. So, Boss, wo? Hallo? Ich seh hier keinen Boss. Seh ich da einen Boss? Weiß ich nicht. Da ist auf alle Fälle ein Ritter drin. Da ist der Ritter Kunibert drin. Ritter Kunibert! Ritter Kunibert! Ich komm. Ja, da geht's auf alle Fälle mal auf. Und das ist jetzt das Schöne an Dark Souls, das ist der Teil, den ich liebe. Diese verwinkelten Dinge. Ah, Abkürzung. Wo auch immer die herkommt. Oder wieder hinführt, ja, wieder zu dem Boss, da gehen wir nicht rein, da gehen wir. Und nach oben und so, ja, diese verwinkelten Level und so. Danke. Kommt die nochmal? Ja, gleich mit das da austesten. Ja, so mag ich das schon eher. 100 Damage to your face. Motherfucker. Easy. Verschlossen. Das hilft mir absolut überhaupt nix. Das hilft mir absolut überhaupt nix. Die Frage is, wo geht's jetzt da weiter? Was hammer da? Der Ritter Kunibert. Oh, you. You're no hollow. Thank goodness. I'm done for, I'm afraid. I'll die soon, then lose my sanity. I wish to ask something of you. You and I, we're both undead. Hear me out, will you? Ja. Regrettably, I have failed in my mission, but perhaps you can keep the torch lit. There is an old saying in my family: "Thou who art undead art chosen, and thine exodus from the undead asylum maketh pilgrimage to the land of ancient lords. When thou ringeth the bell of awakening, Alter. the fate of the undead thou shalt know." Well, now you know. And I can die with hope in my heart. Oh, one more thing. Here, take this. Oh, der gibt uns was. An Estus flask. An undead favorite. Estus-Flakon. Fünf! Was, wir haben schon fünf Aufladungen. Echt? Oh, and this. Schlüssel Untotenasyl Ost. Now I must bid farewell. I would hate to harm you after death. So go now. Ja, aber ich möchte deine Rüstung, guter Mann. Guter Mann, ich will deine Rüstung! Was passiert denn, wenn ich ihn hau? Sollen wir's ausprobieren? Ich hau dich! But why? Also, dei Schädel und dei Schwert hättst schon da lassen können. Dann muss ich net nebenanner laufen mit der Beez und der Hosen wie ein Penner. Da ist eine Kugel in mir. So, jetzt drenzen schon wieder alle, dass es so finster ist. Gut. Helligkeit. Besser. Ist das so besser? Herr Hacker. Einfach so, weil Samstag ist. Grüße aus der Steiermark. Vergelt's Gott über den Zwickel. Ist das besser so? Kann man das so lassen? Ist das so in Ordnung so? Gelangt schon. So, was hat uns jetzt der? Der hat uns jetzt einen Schlüssel gegeben. Vielleicht können wir da jetzt aufsperren. Schauen wir mal. Und ein Estus. Wie nimmt man den überhaupt her? Wie nimmt man den? Ah, nach unten drücken, okay. Na, doch nicht. Y. Rechte Waffe in beiden Händen ausrüsten. Mag ich gar nicht. Wie nimmt man den? Da grunzt schon wieder irgendwas. Wie nimmt man? Ah. X. Alles klar. So. Wir schauen mal vorsichtig um die Ecke. Jetzt kommen sie schon zu dritt. Da schau hin. Und der andere schießt mit dem Bogen. Hoffentlich schießt er seine eigenen Leute zusammen. So, erst einmal Double Kill! Oh, und sofort. Wieder schlag dich, du Huhn! Easy! So, ich hab einen 3 Meter langen Pfeil in meine Depp. Jetzt ist er weg. Vielleicht droppt der was. Jetzt probieren wir mal was. Ah, haut nicht hin. Alter, ich hab Frame Drops, dass mir schlecht wird. Der Schlong! Ich hab Frame Drops, dass mir schlecht wird. Ich druck und dann. Das ist ja brutal, Alter. Also, das ist ja. Wieso ruckelt denn das so stark? Okay, müssen wir zum Boss. Hilft uns nix. Was haben wir da für Nachricht? LT parieren. RB kontern. Ja, wow. So, jetzt gehen wir da her. Normalerweise ist da immer ein Boss dahinter. Immer. Ah ja. Ah! Ich mein, ja, schauen wir mal, schauen wir mal, schauen wir mal. Ja, das war klar, dass er irgend so was kann. Nur Geduld. In der Ruhe liegt die Kraft in Dark Souls. Net gierig werren, springen, zuhauen. Weg, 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 weg! Easy! First try, bitch! Ja, gut, der war jetzt aa net so unfassbar schwierig. Oh, ich hab Menschlichkeit gekriegt. Was tu ich mit Menschlichkeit? So. So viel dazu. Irgendwas stapft da aber immer noch umeinander. Da is noch e Tier. Gleich ein in die nächste! Schlüssel des großen Pilgers benutzt. Okay. First Try, wo is der First Try Counter? Ja, das P in Birger steht für Penis Gamer. Muss man wissen. So, da in dem Spiel. Es ruckelt so stark. Was? Alter, was is das wieder? Was is das? Was is das wieder? Geh weg! Alter, wieso haben wir auf einmal so viel Schminke im Gesicht? Schau dir mal das an. Was haben wir da? Gut gemacht. Weiter geradeaus. Wow. Pro-Gamer. Nix Neues, Alter. Das gehört doch net so. Wer hat denn Dark Souls 1 schon mal gespielt, wer is denn da? Gehört das so, das war doch am Anfang in der Zelle, war das so on point. Jetzt ist's auch wieder on point. Manchmal, wenn ich da lauf und dann geh ich vom Controller runter vom Stick, dann lauft's einfach nur ein Stückerl weiter. Und manchmal. Ah, ich weiß auch net. Gehört das so? Hoppala. Hoppala, verdruckt. Ja, hilft net. Mit Menschlichkeit schaust nimmer so grübig aus mit der Zeit. Das is mir wurscht, schau mich an. Ich schau wunderbar aus. Lass mich in Ruhe. Wo haben wir jetzt da eigentlich? Alles auf Anschlag dran beim PC, ich kenn mich net aus. Also die Grafik is jetzt auch net so der Oberwahnsinn, dass mei Grafikkart net mitkommen tät. Das muss schon klar, die blast ja noch net einmal. Aber. Oh. Cutscene! Only in the ancient legends it is stated that one day an undead shall be chosen. Die Krähe kenn ich ja irgendwoher. To leave the undead asylum in pilgrimage to the land of the ancient lords. Der Foschüssel, Alter, schreibt, es gehört net so. Ja, dann stimmt aber halt auch irgendwas. Ja, shit, Reaktionszeit verzögert. Was? Ja, die is massiv verzögert, aber stellenweise nur, das liegt net am Controller. Das wird net am Controller liegen. Das is da bei Little Nightmares, ist das auch net. Keine Ahnung. Fühlt sich ein wenig komisch an. Ich merk's ja auch, wenn ich die Kamera dreh, dass Vollgas ruckelt. Also halt Vollgas ruckelt. Wurzelseppi, vergelt's Gott, Sakritis, dieser Zauntier is Luder. Noch ein wenig der Fall. Und ein wenig der Fall. Was wir jetzt noch schnell probieren, jetzt pass auf. In Lordran steige auf und entfache Leuchtfeuer. Ja, können wir machen. Aufsteigen. So, also, weil immer wieder die Frage da im Chat kommt, so, was ist das für eine Art von Spiel? Es hat nix, weil einer gefragt hat, ist es so ein Kratos-Spiel? Nein, das hat nix mit God of War zu tun. Ja, mei, du rennst umeinander, kämpfst gegen Viecher, versuchst dich von so Lagerfeuer zu Lagerfeuer, von Boss zu Boss zum Kämpfen, ohne zum Sterben, ganz einfach. Und in der Regel sind diese Viecher unfassbar, unfassbar, au, ja? Ich glaab, das is halt so mehr so a Tutorial-Boss, weil ich mein, der hat mich aa zweimal getroffen. Normalerweise wirst du zweimal getroffen, dann bist du tot. Der YGS Fox schreibt: „Ich hab das Spiel selbst mit DualSense, gibt's kein Problem.“ War bei mir aa so, Einstellungen auf Standard, Spiel neu starten. Okay, das werren mer dann wahrscheinlich einmal schnell tun müssen. Hilft net. Jetzt passen mer auf. Wie funktioniert das Leveln? Ja, also es gibt natürlich so rollenspielartige Stats wie Stärke, bla bla bla. Jetzt is die Frage, wo steht denn, was so a Level-Up kost? Stufe 6. Seelen hab ich 2340. Ah, drunter nötige Seelen. Mache mer da links oben. 758 fürs nächste Level. So, Seelen kriegst du, wenn du Viecher zusammenhaust. Deine Seelen verlierst du alle, wenn du stirbst. Außer in den nächsten Runden kommst du an die Stelle wieder hin, wo du gestorben bist, wie vorher grad, und kannst die Seelen wieder aufklauben. Stirbst du zweites Mal, sind sie weg. So. Was skillt man da jetzt am besten? Ich hab ehrlich gesagt absolut keine Ahnung. Ich geh normalerweise immer auf Stärke. Mache mer einmal Stärke, mache mer Kondition und mache mer Vitalität. Einmal a bissel Leben, einmal a bissel mehr Ausdauer zum Zuhauen und einmal a bissel mehr Stärke für den Schaden. Ich hab jetzt zwar keine Ahnung, mit was unsere Waffen skaliert, aber das werren mer dann schon sehen. Annehmen. Annehmen, Aufwertung bestätigen, okay. Du kannst nur aufleveln an so einem Bonfire. Hey Dominik! Dominik, was bin ich für a Depp? Dominik, hab dr vergessen für den Euro. Bussi aufs Nussi. Annehmen, annehmen haben wir schon. Okay. Was kann man sonst noch so tun? Entfachen. Was heißt denn entfachen? Weiß ich nicht. Werren mer ausprobieren. Entfachen. Kein Entfachen als Hülle möglich. Versteh ich nicht. Aushöhlung umkehren. Weiß ich auch nicht, was das ist. Werren mer probieren. Keine Menschlichkeit. Okay, was ist denn der Unterschied zwischen Dings und Dings? Ich glaub, dass mer, jetzt pass mer auf. So, jetzt gehen wir mal nochmal in die Einstellungen zurück, weil so kann ich nicht spielen. Geht nicht. Also, ich mein, das seht ihr ja. Ja, natürlich wird euch das nicht aufgefallen, wenn ich ein Stück lauf und ich geh vom Controller, aber jetzt geht's einigermaßen. Und ich seh's ja an die Frames, dass da einigermaßen flüssig läuft. Wahrscheinlich, wenn ich im Boden lauf, im Boden schaut da absolut flüssig, fehlt sich überhaupt nix. Hoppala. Springen, absolut flüssig, fehlt sich überhaupt nix, aber ab und zu da in der Höhle drin, da waren jetzt grad Frame Drops, dass ich fast in die Hosen geschissen hätt. So, jetzt pass auf. Optionen. PC-Einstellungen. Jetzt schauen wir mal Anzeigenmodus, Fenstermodus, Vollbild. Probieren wir mal das. Das bringt normalerweise immer einiges. Die Auflösung wurde angepasst, okay. So, jetzt schauen wir mal, ob das immer noch ist, weil da läuft's jetzt ja sehr flüssig. So, was haben wir da? Was haben wir da? Schwatzen wir mal mit ihm. Wer ist er? Wieso kann ich mit ihm nicht schwatzen? Weil ich im Menü bin. Da, reden. Well, what do we have here? What do we have here? You must be a new arrival. I'm a new arrival. Let me guess. Fate of the undead, right? Well, you're not the first. But there's no salvation here. You'd have done better to rot in the undead asylum. Man sieht natürlich auch ein bisschen, Too late now. dass die Grafik schon ein bisschen in die Jahre gekommen ist, ja. Well, since you're here, let me help you out. Man muss sagen, das ist 12 Jahre im Prinzip. There are actually two bells of awakening. Wo bleibt die Tröte? Die Tröte ist aus. One's up above in the undead church. The other is far, far below, in the ruins at the base of Blighttown. Oh, Blighttown. Ring them both, and something happens. Hab ich nur gehört und einmal in Videos gesehen. Brilliant, right? Muss ganz asozial sein. Not much to go on, but I have a feeling that won't stop you. So, off you go. It is why you came, isn't it? To this accursed land of the undead. Jetzt hört jetzt mit der Donaterei auf, danke. So, ich will sie welchem Verrecker Heiner sehen und nicht, weil's ruckelt. Ja, das ist schön für die. Das ist wirklich schön für die. Hab ich noch einen Tipp gekriegt? Das Anti... Nein, nicht beenden. Da, es ruckelt sogar das Menü! Anti-Aliasing aus. Schauen wir mal. Vielleicht hilft uns das. Schaut auch kein Matt nicht anders aus, deswegen passt. So, da sind wir nun. Er hat irgendwas von Blighttown geredet. Ich weiß nicht, ob da der erste Weg ist. Ich weiß es nicht. Ist mir jetzt aber auch scheißegal. Gib mir das Ding da drin. Gib mir das! Ja, aus dem Menü muss ich noch raus. Nochmal Menschlichkeit. Sollen wir die einmal nehmen? Schauen wir, was passiert. Keine Ahnung. Vielleicht schauen wir dann besser aus. Oh, schau, ich erhalte einen Menschlichkeitspunkt und regeneriere TP. Benutzen. Gegenstand verwenden, Anzahl spezifizieren, vier. Hau mer vier Menschlichkeit rein! Ich hab keine Ahnung, für was man's braucht, das ist mir aber auch scheißegal. Hat das jetzt irgendwas gebracht? Ich schau noch genauso zusammengefallen aus wie Bewegungsunschärfe aus. War da Bewegungsunschärfe? Wieso hab ich das net gesehen? Wieso hab ich das net gesehen? Tatsach. Aus. Tiefenschärfe. Gut, die kann ma mal lassen. Umgebungsverdeckung kann ma auch lassen. Bewegungsunschärfe, da krieg ich natürlich gleich komplett Krebs im Auge. So! Tja, Dark Souls typisch, wo geht's hin? Ich hab keine Ahnung, Alter. Ich hab keine Ahnung, Alter. Warum hab ich 10 Estus? Kann mir das eber sagen? Seht ihr jetzt grad net hinter mir, aber das is jetzt auch net so wichtig. Die Hälfte von euch kennt eh kein Dark Souls. So, jetzt gehen wir einmal da die Stirn runter. Freilich gehen wir mit der Stirn runter. Servus, grüß Gott. Is da wer? Da is keiner. Ich weiß net, wo's hingeht. Ich sag das, wie's is. Wir gehen jetzt einfach Treppen runter. Dann sehen wir's schon. Gehen wir Treppen runter, sehen wir's schon. Da gehen wir Treppen runter. Schauen wir mal. Schauen wir mal. Was haben wir da? Das hauen wir zusammen. Nix drin, schade. Oh, da schaut's finster aus. Was haben wir da? Pass auf, Hebel. Hebel? Okay, Hebel, den wir betätigen. Komm. Ja, super. Ich kann den Hebel net betätigen, weil die scheiß Nachricht da is! Hebel ziehen. Ah. Vorrichtung bewegt sich nicht. Find ich nicht gut. Find ich nicht gut. Hilft uns nix. Okay. Das Lagerfeuer beim Feuerbandschrein gibt dir 10 Estus, die anderen fünf. Oh. Das is aber anders. Das war in Dark Souls 3 net so. Das war in Dark Souls 3, so glaub ich zumindest. Ja, bitte korrigiert's mich, falls ich Kackwurst erzähle. Aber ich glaub net, dass es irgendwelche Special Bonfire in Dark Souls 3 gegeben hat, die irgendwie mehr Estus geben als die anderen. Auf alle Fälle haben da haufenweise Leut gestorben, aber wer bist denn jetzt du? Geht jetzt die Kacke schon wieder los, Mister Controller, dann krieg ich aber einen Vogel, gell? Da is doch jetzt grad einer gestanden! Spackt der Controller schon wieder. Ah, das kann nur gut werden. Kann nur gut werden, Kinder. Jetzt gehen wir einfach mal weiter da und schauen wir. Da schaut's gut aus. Was gibt's da? Sehr. Hallo? Was is, wenn ich da ins Wasser einspring? Nix. Okay. Darf man nach oben schauen, ob da nicht irgendein Spacken runterspringt? Nein. So. Was haben wir da? Ah, leere Kisten. Was haben wir da? Irgendeine Statue. Okay. Brauchen wir noch einen Controller-Versage-Counter. Sag mal, gibt's da irgendwo Gegner? Ich mein, ich hör ja irgendwas. Irgendwas hör ich. Was? Da oben liegt was, ich hab's genau gesehen. Ja, irgendwie muss man da rauf. Okay. Vogel! Oh, da unten gibt's auch was. Auezwack, Friedhof. Friedhof. Da war im Dreier ein riesengroßer Typ, der da so Speere rumgeworfen hat am Friedhof. Das war nicht gut. Ah ja, das war so klar. Das war so klar! Du glaubst mal! Knock ich dich gleich um, du Spacken! Alter. Okay, finally we met the bad guys. Kann man da parieren? So, oh Gott, oh Gott, warum hab ich mir das angetan? Oh Gott, oh mein Gott, Alter, warum? What? What? Okay. Okay. Oh Gott, what have I done? Können wir nicht einfach Sekiro spielen? Da schau ich vielleicht nicht ganz so hilflos aus. Die sind untot, du Siech, das is mir schon klar, aber ich weiß nicht, ob die forever wieder aufstehen oder nicht. Das kann ich so nicht stehen lassen, ne. Skelett-Sepp! So, jetzt holen wir uns erstmal unsere Souls. So, da sind wir gestorben. Das ist aber auch nicht weiter schlimm. Hauen wir gleich um den See. Gleich zuhauen! Au! Alter, die geben Bleeding. Haben wir schon so weit? Was is? Was is? Controller, was is? Was is, Sam denn? Ja, okay, der is Autododge. Nein, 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 nein! Ich kann. Mein Gott, was ist mit dem scheiß Controller? Ah ja, tolle Wurscht. Beste Wurscht, Alter. Du Spackenviech. So, er is hie. Jetzt probieren mer mal, nehmen mer mal en Estus-Sepp, probieren mer mal parieren. Das haut natürlich überhaupt net hin. So, Kabel. Phase 1, Kabel! Sonst wier ich narrisch! Hab natürlich koans. So, hoffen mer, dass das funktioniert. Wer is denn er? Wer bist du? Wer is er? Der Ninja-Sepp! Oh, das wird ich. Mei, was tu ich denn hier? Nochmal. Kann ich so net steh lassen. Kann ich so net steh lassen. Hashtag Zero Depth. Gnadenloses Pro-Gaming. Okay, ein schwerer Angriff braucht unfassbar viel. Unfassbar viel. Alter, was geht denn mit denen? Okay. Alter, ich stirb halt einfach schon an die ersten zwei Viecher. Wie ein kleiner Schulbub. Die kennen aa parieren, möchtst mich du total verarschen? Okay. Ausdauer is halt einfach fucking everything, gell? Da kommt hinten noch einer. Verdammt, jetzt seid ihr zu dritt! Ah, gar net da. Ah! Easy! First try! Alter! Oh, das wird richtig asozial. Es wird richtig asozial. Oh! Net abgefallen. Was is mit dem Ton? Ich brauch en Ton. Halt das Kabel fest. Komm da. Was? Spiel. Equipment. Lass mich net im Stich. Lass mich net im Stich. Komm, du tust da irgendwo einhageln oder was weiß ich, was du tust, aber lass mich. Das hör ich nix. So. So. Hoffentlich kommen die net wieder. Das Greislige is, sobald ich ans Bonfire zurückgeh, kommen se wieder. Große Seele. Scheiß auf dei große Seele, Brudi. Sag ich dir, was is, ich scheiß auf dei große Seele. Was haben wir da? Oh, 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 oh. Alter, das is ein großer! Oh mein Gott, oh mein. Okay, okay. Ja, is mer beim ruhigen Dark Souls 1 net unverwundbar. Der kriegt schon wieder keinen Schaden, der fette Wichser! Ah, aber man kann ihn niederprügeln. Das is nice to know. Man muss ihn bloß treffen. Okay. Okay, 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 weg! Komm, hau zu. Hau zu! Easy! First try! Alter, der hat 500 Seelen gegeben, Alter. So, schauen wir, was da gibt. Oh, Flügelspeer. Gleich mal luren. Gleich mal die neue Waffen aufklauben. Tu mal her das Ding. 86. Skaliert. Sieht man das irgendwo, mit was das skaliert? Wahrscheinlich der ganz linke Wert skaliert mit Stärke, oder? Nehm ich an. Oder? Was mit den aktuellen Wert? Wo sieht man das? Status umschalten, Anzeige umschalten. Ah. Attributbonus, Stärke A. Okay, die Keule skaliert auf alle Fälle mit Stärke. Und da skaliert's mit Stärke. Das ist der Attributbonus, direkt da. Fast genau an meinem Finger. Das zweite weiß ich nicht, was das ist. Keule macht mehr Damage. Is jetzt da noch ein Fetter? Ja gut, dann halt noch einen! Oh, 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 na. Na, na, na. Na! Ah! Warum steht da unten eine Viertelstunde lang Flügelspeer? Tu den Speer weg! Alter, 30, are you serious? Ah. Das kann nicht gut gehen. Das ist mein Tod. Ich sag dir was. Ich sag dir was, ich lauf einfach davon. Hab ich die Ehre, Alter. Hab ich die Ehre, Alter. Da gehen wir da runter. Hab ich die Ehre. Ja, dann werden's fünf, das passt schon. Das passt schon, ich hol mir einfach das Ding. Ich hol mir das Ding da, mehr gibt's eh nicht. Gib mir das Flügelspeer. Uh, fetter Zweihänder. Ja, ja, ja. Dann lauf ich da rein. Oh Gott, lauf. Du, halt einmal die Anzeige runter, wenn ich seh. Fernglas. Ah! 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 Au! Geh weg! Lauf, Birger! Geht's da noch irgendwie weiter oder so, oder? Oh mein Gott. Ich weiß nicht, wie wir's gemacht haben, aber wir haben irgendwie durchgebracht. Lauf, lauf! Nein, nicht dagegen kämpfen, nicht, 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 lauf! Lauf einfach weg! Abflug! Abflug! Hau einfach ab! Hau einfach ab! Schnell ans Bonfire! Alter, was soll denn? Ich kämpf doch nicht gegen einen Fetten und drei Kleine gleichzeitig! Aufsteigen! Aufleveln! Können wir noch nicht, aber haben wir noch zwee Seelen. Ja, das ist aber nicht schlimm, wir haben fette Waffen gekriegt, Alter. Wir haben fette Waffen gekriegt, schauen wir mal, was wir mit der tun. Der Zweihänder, soll ich mit dem zuhauen? Weiß auch nicht. Lass mich mal schauen. Alter, 130 Damage. Waffe kann mit aktuellen Werten nicht effektiv genutzt werden. Was soll das wieder heißen? Wo stehen denn die Werte, die man braucht dafür? Das hab ich noch nicht so ganz. Jägerin, nötige Attribute. Bin ich blind? Ah, da, ah, 24. Ah ja, seh schon, seh schon. 24 Stärke. Ja, da ist noch ein bissel hin. Du, da ist eben noch ein bissel hin. Da ist ja jetzt auch nicht weitergegangen. Hä? Da ist ja jetzt auch nicht weitergegangen. Okay, ja, ist egal. Auf alle Fälle haben wir schon mal den Loot abgestaubt. Das ist ja schon mal ebbes. In Friedhof gehen wir nimmer. Du, das ist nix für mich. In Friedhof gehen wir nimmer. Na, was haben wir da? Achtung, Schleichweg. Das is doch gelogen, das wissen mer doch beide. Sollen mer den Schleichweg einmal testen? Schleichweg? Probieren mer den Schleichweg. Der Schleichweg was a lie. Waren jetzt meine Souls, oder? Was hat man jetzt? Das is mir irgendein Feuerding nachgekommen. So, sammeln wir unsere Seelen wieder auf. Verlorene Seelenenergie. Also, okay. Verlorenes Gut zurückerlangt. Okay, dann gehen wir doch mal da lang. Gehen wir doch einfach mal rechts lang oder da rechts auf. Schauen wir, wo's da hingeht. Schauen wir, wo's da hingeht. Oh, wer is denn er? Alter, was hast denn du für fette Scheißen beinand? Wer bist du? Hello there. Hello. I believe we are not acquainted. No. I am Petrus of Thorolund. Have you business with us? If not, I'd prefer to keep a distance, if possible. Ich weiß nicht, was er mir sagen möchte, aber ich mag den dicken Mann auch nicht angreifen, weil ich hab das Gefühl, der... Schau mal. Gibt's da irgendwo Loot? Loot. Ich brauch Loot. Give me some loot. Give me some loot. Ja, okay, da schaut's doch gut aus. Gehen wir mal da weiter. Ich hab so das Gefühl, der Friedhof is da am Anfang, da han die Viecher noch. Oh, da wird's schon wieder so finster. Gefällt mir auch nicht. Oh, Loot! Hab ich genau gesehen. Hab's genau gesehen. Den gibt's mir gleich mehr da. So, Seele verlorener Untoter. Können wir brauchen. Können wir brauchen. Gehen wir in die Finsternis rein. Ich halt einfach mein Holzschädel, meine Holzplanken davor hin. Und da zusammenhauen. So, jetzt haben wir uns ins Verderben gestürzt, glaub ich. Da is stockfinster, ich seh nix! So, wo sind wir? It's a trap. Kä Trap. Warum? Zeig ich euch schon, für die Leute, die Dark Souls nicht kennen. Uh, der Heimkehrknochen. Uh, auch kä Trap. Also ich gehe mal schwer davon aus, dass es in Dark Souls... Morgenstern. Gleich einmal anschauen. Gleich einmal anschauen. So, wo kann ich da gleich wieder nachschauen? Da. Nötige Attribute 11. Macht 83 Schaden. Aber wir können uns einmal, was ist denn am Morgenstern der Stat, der zweite von rechts? Die 180. Und 4.0, da tät mich auch interessieren, was ist das? Rüstungsdurchdringung oder was ist das? Und das vierte. Schauen wir mal jetzt, wie der zuhaut. Und er haut ein bisschen träge zu, ne? Auch kä Trap. Geborstener roter Augapfel. 180 ist Haltbarkeit. Haltbarkeit? Und 4 ist das Gewicht. Okay, danke schön. Haltbarkeit. Hat's in Dark Souls 3 Haltbarkeit gegeben? Keine Ahnung, Bruder. Oh Gott, da unten ist der Friedhof, ich hab's genau gesehen. Und Lloyds Talisman. Okay. Was ist das alles? Was ist das alles? Das sollte man vielleicht auch mal erkunden irgendwo. Jetzt schauen wir mal. Geborstener roter Augapfel. Invasion einer anderen Welt. Ah, da können wir quasi. Das ist auch was Lustiges in Dark Souls. Für die Leute, die Dark Souls nicht kennen. Es gibt Invasions. Das bedeutet, ich kann jetzt diesen roten Augapfel da schmeißen, dann teleportiert's mich in ein Spiel von einem anderen, der grad Dark Souls spielt. Ja, mitten irgendwo. Und dann bin ich in dem seiner Welt drin und bin ein Böser. Und dann kann ich einfach draufhauen. Das ist ganz nett. Aber das dürfen wir nicht, da bin ich schlecht. Lloyds Talisman. Blockiert bedingt Estus-Regeneration. Das ist, glaub ich, so ein komischer Dampf. Dann kann sich der Gegner nicht mehr heilen. PvP-Item, brauchen wir nicht. Heimkehrknochen, kehrt zum Leuchtfeuer der letzten Rast zurück. Na, das können wir vielleicht einmal brauchen. Fernglas braucht kein Mensch. Seelen brauchen wir auch nicht. Teleport zum Leuchtfeuer, Verlust Seelen, Mensch, ja, braucht auch kein Mensch. Da haben wir noch nix. Was haben wir da? Brust, Rüstung haben wir zuerst noch keine. Weil wir ja Idioten haben. und mit. Und als Bettler starten. Jo, recht viel mehrer hammer net. Mir hammer doch irgendwelche Talismane gekriegt, oder? Ja, diese Dinger da. Oder? Hab ich da irgendwas übersehen? Nein. Na ja, gut. Dann. Dann. Bloß glaub ich, nemmer die Keule wieder, die macht mehr Damage. So, zurück aus. Weil zum Friedhof spring ich net nochmal runter, oder ist das der Friedhofsabschnitt, wo mer grad waren? Talismane brauchst für Gebete, die musst als Secondary, also anstatt am Schild ausrüsten, dann kannst Sachen, oder? Ich bin mir net sicher, ich benutz die Dinger net. Ja, ich mein, in Dark Souls hab ich aa kein einziges Mal so Zauber-Talisman-Scheiß da hergenommen. Und da unten, ja, da sind wieder unsere Skelett-Bros, die können mich mal am Arsch lecken. Der Skelett-Bro kann mich mal. Fuck, ich hab das dumme Gefäm, müsst mer da durch. Ja, hilft net. Dann springen mer runner und laufen davon. Ha! Snitchy Bitch is running away! Oh, da hinten ist aa noch was. Das looten mer noch. Das looten mer noch, das lassen mer uns net nehmen. Große Seele. Hau ab! Ja, ja, spring du irgendwo in der Wegschicht umeinander. Ich hau ab. Habe die Ehre, Skelett-Sepp. Skelett-Sepp, so nicht. So nicht. Oh, was tu ich denn da jetzt? Komm mal da. Ja, danke auch, du Arschloch. Du Arschloch! Ja gut, dann kämpfen mer halt. Leit wollen ein bissel Action sehen. Leit wollen Action sehen. Oh, die sind zu dritt. Motherfucker, die sind zu dritt. Dann hau ich alle drei aufs Maul. Und gleich nochmal. Einfach, weil mer's können. Einer ist hin. Hab's genau gesehen. Hab's genau gesehen. Spacken. Jetzt gleich Ruhe. Und gleich nochmal. Hier, Pro Gaming vom Feinsten. Von mir aus kämpft zu 15. Mein Name Biergerecht. To battle! Oh, oh, vielleicht net so viel cool machen, sondern mehr Estus. Die Skelette sind echt fies. Naja, gut. So viel dazu. Hashtag Zero Depth! Wo bin ich gestorben? Da bin ich gestorben. Ja. Ist ja doch net schlimm, wir haben ja noch net weit. Richtig asozial. Nein, was tu ich denn noch weit? So, wo geht's jetzt noch weiter? Irgendwo muss doch da mal weitergehen. Ich mag net durchs Skelettland. Da sterben mer bis um 12 Uhr auf Nacht. Was gibt's da? Gibt's da was? Man, da haben mer da hingegangen? Na, da sind mer aufgegangen. Da muss doch noch woanders hingehen. Das gibt's net. So, da. Dann gehen mer mal da hinten drin. Schauen, was da so los ist. Ja, alles sehr cool. Eine Brandbombe. Ja, tut mir leid, aber auf dei Brandbomben scheiß ich einen riesen drum Haufen. Tja, dann tät ich sagen, gehen mer in die ganz andere Richtung und schauen mer, wo's hingeht. Los geht's. Nachricht lesen. Viel Erfolg. Ja, danke schön. Kannst mich mal. So, pass auf, bist du böse? Oh, du bist der Böse, ne? Ja, hab schon gesehen. Ja, du hast denselben Platz wie ich. Oder der andere wirft von da oben Brandbomben runner, oder was? Du Arschloch, du Kretin, du! Ah! Wer ist denn hier? Ah! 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 Um Himmels willen! Okay. Erst die unten killen, dann die oben killen. Oh, das wird richtig asozial. Oh, das wird richtig asozial. Wir haben ihn. Es is ja net so, als hätt ich noch nie Dark Souls gespielt. Das is ja das Schlimme. Das is ja das Schlimme, Alter. Puh. Snake. Oh ja! Gibt's gleich mit dir. Ah, gibt's gleich mit dir. So, jetzt mal ganz langsam. Das triggert mir die da hinten. Kannst du aa gar nix. Kannst du aa gar nix, wenn's net zu 16 kommt, Kinder. Ja? So, jetzt warten wir auf ihren da oben. So, und nehmen uns das da, Seele, und dann laufen wir gleich wieder davon, weil sonst wirft uns der da oben eine Brandbombe ins Gesicht. So, das dumme Arschloch da oben. Lauter Wichser! Easy. First try. Okay, gibt's da sonst noch irgendwelche tollen, tollen Sachen? Ja, alles genauestens anschauen, weil sonst, wenn ich da 580 Mal vorbeilaufen muss, scheiß ich mir selber ins Gesicht. Okay, weiter geht's. Wir erklimmen den Turm. Okay, da gibt's auf alle Fälle mehr was. Seelen. Ich brauch keine Seelen. Ich brauch Rüstung. Dass ich vielleicht net auf eineinhalb Schläg tot bin. Was haben wir denn da herin? Schaut. Okay, Ratz. Wie bös is die Ratz? Gibt's gar net. Eine Popo! Noch mehr Seelen. Okay. Okay. Immer schön brav Schädel vorhalten. Geht's da weiter? Lässt sich von dieser Seite nicht öffnen. Ah, ganz Dark Souls typisch. Da schalt's quasi Abkürzung frei, wenn wir jetzt da oben aufgängen und erst mal luren. Erst einmal luren. Ah, gut, übers Ding um mich luren, ja, ich seh schon. Ich seh schon, was mir das jetzt deren jetzt bei so. Easy. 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 First try, bitch. Jetzt mal das zusammendreschen. Oh, da kommt der Spezi. Da kommt der verrückte Spezi. Easy. Boss Encounter? Jetzt schon wieder? Lass mich! Verdammt nochmal, lass mich! Jetzt passen wir Obacht, wir kommen da um. Da muss ja irgendwo. Aha, da hängen zwei. Da hängen viere. Was tun wir jetzt da? Ah, der harte Schlag rentiert sich schon. Rentiert sich. Jetzt gehen wir da mal durch, vielleicht gibt's was. Offensichtlich nicht. Ich hätt gern ein Bonfire irgendwo in der Nähe, damit ich diese Spacken da nicht 100 Mal umbringen muss, wenn ich jetzt 100 Mal beim Boss stirb. Das wär cremige Sache, aber da schaut's mir so an, als könnt ich runterspringen. Naja, schauen wir mal. Arbeiten wir uns mal viere. Arbeiten wir uns erst einmal durchs Gebiet. Und schauen wir, dass wir ein bisschen mehr Übung im Spiel kriegen. So clunky is gar nicht mehr. Läuft schon um einiges besser, hab ich das Gefühl. Arschloch! So, Arschloch. So, wen haben wir da drin? Ne, erst die anderen Seiten. Aber es schaut schon sehr Dark Souls typisch aus, es erinnert schon sehr stark auch an Dark Souls 3 dann. Ich mag das. Weil es so schön finster ist und so Dings und so, also ich weiß es auch nicht. Gefällt mir gut. Gefällt mir gut. Grafik ist ein bisschen altbacken, muss man dem Spiel auch lassen, man ist jetzt 10 Jahre alt, ist nicht so schlimm. Ist nicht so schlimm. Jetzt hauen wir uns erstmal ein Estus ins Gesicht. Kostet eh nix. Und schauen wir mal, ob wir da. Da hängen auf alle Fälle zwei draußen. Ich hab's schon entdeckt. Ja, was is jetzt mit euch da? Ja. Halt aufs Maul, du Spack. Easy. Easy. Easy, Bro. Abfall! Alter, was tu ich mit Abfall? In Gottes Namen, was tu ich mit Abfall? Weiß ich net. Ich weiß net, was tu ich mit Abfall? Keine Ahnung. Das lernen mer mal kraxeln. Gefällt mir gut. Also bis jetzt bin ich noch relativ wenig getriggert. Am Anfang war's schon mal kurz grenzwertig. So, einsammeln. Oh, Menschlichkeit. Hab immer noch net gecheckt, was ma mit der anfangt. Ich möcht so gern wissen, ob ma da überall obi oder ummi kommt und so. Ah! Da unten! Ich hab doch gewusst, dass ich da noch irgendjemand umeinander laufen seh. Da, du. Das kannst du haben. Spring ich da auf den Kopf auf, dann hammer's gleich. Dann hammer's gleich. So, jetzt is die Frage, gibt's da noch recht viel mehr? Gibt's da noch recht viel mehr? Ich glaub net, hä? Ich trau mich net zum Boss einigeh. So, es is ja immer noch, ich mein, das is immer noch der Anfang, gnadenlose Anfang vom Spiel. Ich fürcht, dass es jetzt einfach asozial wird. We will see. Wer is das? Schauen wir mal. Wow, Mann. Normalerweise müsst da eigentlich ein Boss kommen. Hallo Boss. Hallo Boss. Ich seh keinen Boss. Sieht man da irgendwo einen Boss? Nein, da gibt's was zum Looten. Was auch? Seele, Seele, Seele. Eigentlich kann man leveln gehen. Kriegen wir schon wieder zwei Level raus. Schaut normal nie. Okay, seh ich immer noch keinen Boss. Halt, stopp! Erst schauen, dann ausspringen. Kann man da umspringen? Sollen wir das probieren? Wie is Springen gegangen? Sprinten und kurz antippen. So hab ich einen Hetnat da oben aufgemacht, aber jetzt schauen wir mal, ob das hier. Das probieren wir jetzt einfach. Oh ja. Fast. Ach, jetzt sind wir wieder da unten. Drauf geschissen, springen wir net um, gehen wir weiter nach oben. Okay. Bitte net der erste, das is net der erste Boss, oder? Das is net dein Ernst. Okay, der ewig lange Lortan. Naja, werden wir schon mitgeben, oder? Ich muss mich noch ein bissel dran gewöhnen, dass es ziemlich lang dauert, bis der mit seiner scheiß Keule, oder sie mit der scheiß, das war knapp, mit der scheiß Keule aufzieht. Ja, super. Geht die Tür auf? Tatsache. Tatsache geht jetzt da eiskalt die Tür auf. Da hab ich jetzt net damit gerechnet. Jetzt, Moment. Holzschild! Noch ein neues Schild! Kinder, wir haben ein neues Schild. Neues Schild! Nice! Ah, ich liebe Loot! Loot! So, jetzt gehen wir erstmal auf und vermöbeln wir den Armbrustmann. Ah, ja, natürlich bleibe ich erstmal im Menü drin. Das Menü, Alter! Gib ihm! Ja, der Rüstung oder Spacken. So, schauen wir schon besser aus. Schauen wir schon besser aus. Was war das? Wer wirft denn da schon wieder das gestörte Sachen umeinander? Da oben stehen die zwei Seppen und werfen mit dem Bonfire! Bonfire! So, sollen wir mal aufleveln? Ich glaub schon. Oh, wen haben wir da? Den Herrn Prominent, der mich auch gern als Prominenz bezeichnet, da muss er sich jetzt aber leider Gottes auch als Prominenz bezeichnen lassen, der Herr Folgerät. Grüß dich, gut. Harmoniewirt! Merci für den Zwickel 29. Max, ebenfalls merci. So, Feierabend und Birger schauen, Neues und Serie. Mister Max, es muss kein Zwickel 29 kosten, weiß es eben, es ist erst einmal in der Zwischenzeit auf euch. So, dann schreibt einmal der Nächste, schreibt einmal bitte schön rein, habe die Ehre an den Herrn Folgerät. Zumindest die Leute auf YouTube, auf Twitch sehen sie es nicht. So. Dann hab ich en YGS Fox übersehen, Dankeschön für den Euro. Friedhof ist Mist für den Anfang. Ja, hat sich so ein bissel angefühlt, ja. So ein bissel nach, ja, ich glaub, ich bin da nicht richtig. Da sind wir jetzt, glaub ich, schon richtig. Das passt schon. So, jetzt gehen wir erst einmal aufsteigen. Was tun wir? Wir verteilen mal wieder gleichmäßig, tät ich sagen. Ich tät mal sagen, machen wir mal einen in Stärke und machen wir mal einen in Kondition, weil sterben tun wir sowieso andauernd. Scheiß auf Leben. Aufwertung bestätigen, okay. So. Dann haben wir eigentlich nimmer recht viel, glaub ich. So, das Ding ist jetzt, in Dark Souls, wenn du ans Bonfire gehst, respawnen die Gegner. Das heißt, wir haben da wieder Gegner. Das heißt, wir schleichen uns jetzt da so runter. Und da schlagen wir. Phase 1. Hurenviecher da schlagen. So, und dann ist die Frage, wie wir da runterkommen. Weiß ich nicht, aber jetzt gehen wir einfach mal weiter. Machen wir da mal den Sprint. Nein, nein, machen wir da mal den Sprint. Oh, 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 scheiße, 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 scheiße. Und dann da schlagen wir rein. Dann können wir. Ah! Ah! Du Wichser! Halt ab! Ja, kriegst aufs Maul. S Maul. Was haben wir da? Lässt sich von dieser Seite nicht öffnen. Okay. Da ein bisschen drauf. Naja, jetzt müssen wir erkunden. Erkunden! So nicht, mein Freund. So nicht. Achtung, was haben wir da? Achtung, vor dir links. Du wirst mir nicht sagen, dass das eine ernst gemeinte. Aha. Schau dir nur. Schau dir nur, ein Legion Beppo. Ein Legion Beppo. War gut gemeinte Nachricht. Schauen wir mal, was wir da haben. Die ist aber verdächtig hell. Die ist verdächtig hell, die Kisten. Okay. Schwarze Feuerbombe. Okay. Wir werden es noch früh genug sehen, warum ich auf jede Kiste draufhau. Wir werden es noch sehen, warum ich auf jede Kiste draufhau. Derzeit nicht, aber. So. Bis jetzt haben wir noch lustig wenig. Wie oft haben wir gestorben? Herbert! Death-Counter! Wie schauen wir da aus? Wie schauen wir aus mit dem Death-Counter? Das tät mich interessieren. Das tät mich mal interessieren. So, was haben wir da? Oha. Easy. Easy. Warum hängt denn er so an mir dran? Was ist das? Geh weg! Was ist denn für ein Spacken? Schauen wir mal. Oh, Generalschlüssel. Generalschlüssel? Hat er sich schon rentiert? Warum kann ich jetzt nicht blocken da drin? Jetzt kann ich wieder blocken. Also ganz ehrlich, mein Controller ist ein einziges Elend. Oh, Kiste, Kiste. Ich kann da mehr Rüstung brauchen, Spei. Goldharz. Ich weiß nicht, was ich mit Goldharz soll. Lass mich mal in Ruhe mit Goldharz. Ich möchte einfach nur, ich weiß überhaupt nicht, wo wir überhaupt han. Ich weiß ja nicht einmal, wo wir überhaupt han. Oh, da ist der Schädelsepp. Du kannst doch mal deinen Schädel droppen, du Arschloch. Oder dein Speer. Oh, da hinter mir steht schon wieder einer um. Ich hab's genau gesehen. Ich hab's genau gesehen. Geh, komm mir auf, wenn du's dir aber, du Hut. Du Hutviech. Was überall umeinander geht, wer soll sich denn da eigentlich auskennen? Da stehen ja noch 15 Leute hinten. Ich weiß nicht, wo ich hin soll. Wo ist der Death Counter? Sieben Mal bis jetzt. Das ist aber noch nicht so viel. Haben wir in Little Nightmares öfter gestorben. So, was ist jetzt mit dir? Machen wir mal so. Und gleich mal sauber auf den Tisch. So, kotzt dich schon. Und gleich noch eine. So, und jetzt dein Spezi noch. Warum kommt mir die Stell da so bekannt vor? Der Abschnitt da, der kommt mir sehr bekannt vor, mit da Treppen oben, so ein Rundding. Da gibt's eine sehr ähnliche Stelle in Dark Souls 3, die fast genauso aufgebaut ist. So, und auf der Seite gleich wieder oben. Was gibt's da? Pass auf, zäher Feind. Ein schwarzer Ritter, ja. Na, mit dem legen wir uns noch nicht an. Na, mit dem legen wir uns noch nicht an. Na, mit dem legen wir uns noch nicht an. Da suchen wir erst das zweite Bonfire. Da suchen wir erst das zweite Bonfire. Dann können wir. Oder nicht? Ah! Hätten wir uns einmal mit dem schwarzen Idioten da unten angelegt. Kruzifix. Ja gut, dann gehen wir halt da auf, da waren wir vorher noch nicht. Schauen wir mal da auf. Schauen wir mal da auf, was da gibt. Gibt's da was? Hey, gibt's da was? Nein, gibt's nix. Verdammte Scheiße. Naja, gut. Hilft das sowieso nicht, beim nächsten Mal. Ah, fotzen wir erst ihn. Dann schaut's schon gleich viel besser aus. Dann. Ah! Ah! Ich seh nix! Dann fotz ich euch alle drei, ihr Motherfucker! So, da geht's weiter. Kommt der, der Spacken? Ja, ist schon recht. Hab dich schon erluurt. Hab dich schon erluurt, tu dich nicht runter. So. First Try aktuell bei 1. Das ist doch gelungen. Da wird doch nicht richtig gezählt. Au! Grindig Arschlöcher. Alter, der schmeißt mit Brandbomben. Das ist halt einfach nicht nett. Uh, Kurzschwert. Ich weiß nicht mehr. Der schmeißt mir Brandbomben am Kopf! Hau ab jetzt! Was ist dein scheiß Problem, du? Wieso jetzt da aufgekommen, bitteschön? Das ist ein Witz, oder was? Ja, Kruzifix, du Mistviech, du Angesorgts. Geh mal dort Leute auf, wir haben gleich fertig. Oh, das geht auch nicht gut aus. Geht auch nicht gut aus, brauchen wir gar nicht diskutieren. Okay. Au. Au. Ah. Komm runner, komm. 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 Hopp, hopp. Komm. Geht schon. Man muss sich nur einzeln her. Na, geh wieder weg. Au! Au! That was close. Wir haben nicht mehr so viel Estus. Wir dürfen uns nicht so oft vermöbeln lassen. Ich wollte eigentlich nur den Loot haben. Eigentlich haben wir schon wieder hin. Die Frage ist jetzt halt, wie wir den. Oh, was gibt's denn da hinten? Da gibt's irgendwas. Oh, da ist auf alle Fälle eine Nachricht. Da ist auf alle Fälle eine Nachricht. Gibt's da was Tolles? Ich hab keine Ahnung. Gibt's da was Tolles? Versuch. Ich bin unschlüssig. Probieren wir's. Okay, was steht da? Hier. Ja, wow. Und was ist hier Tolles? Ist da was Tolles? Schauen wir mal. Ist da was Tolles? Ich bezweifle, dass da irgendwas Tolles ist. Da ist nix! Ich wurde getrollt. Ich wurde getrollt! Hab ich noch Leben verloren? Nein. In dem Arschloch. Merlin Xana schreibt, hab's gut gemeint. Was schreibt ihr alle? Ach so, sorry, es ist ein Uhrensohn. Die verdammten Uhrensöhne den ganzen Tag. Was ist mit einer da unten? Wo ist denn der Einzelne? Und was ist mit dem Arschloch da oben, der mir das Fass aufrollt? Der bringt mich wieder um. Haben wir da noch mehr? Was war denn da eigentlich drin? War da eigentlich was drin? Ah, da war tatsächlich was drin. War ansonsten irgendwas drin? Das heißt, wir müssen jetzt eigentlich an denen drei da vorbei. Und am schwarzen Ritter mit einem verdammten Dings. Schwert ausrüsten, das is a guter Punkt. Ich bin mir allerdings net ganz sicher, ob das Talisman, na. Kurzschwert, macht bloß 78 Schaden. Skaliert mit Stärke und, ich weiß net, was das andere is, die Hand daneben, das is das rote C und das blaue C. Das is doch gewusst, dass er schon wieder herschleicht. Is das sei Ernst, oder? Stirb, du Sau! Stirb, du Sau! So, jetzt müssen wir sie da noch irgendwie wegmachen. Jetzt triggert man mal den. Ah, fuck, da haben wir noch hinter uns haben wir auch noch einen. Okay. Okay, kriegen wir easy. So, allerdings wird uns der schwarze Ritter gleich wieder dermaßen ficken, dass alles zu spät is. Naja, wir werden sehen. Wir werden sehen. Beweglichkeit, ja, das is eigentlich das, was ich sagen wollt. Ich weiß schon gar nicht mehr, ob ich's überhaupt noch gesagt hab dann. Die Frage is jetzt. Oh ja, da kriegen wir jetzt erst mal unsere. Ah, okay. Wo gehen wir jetzt her? Versteh jetzt net ganz. Jetzt haben wir wieder 2600 Seelen, die verlier ich jetzt echt nur ungern. Was haben wir da? Generalschlüssel! Das schaut mir doch so nach so einer richtig typischen Abkürzung an. Hä? Das schaut mir doch nach so einer richtig typischen Abkürzung an. Achtung, vor dir zäher Feind. Ich mag jetzt eigentlich da net sterben, da muss doch irgendwo a Bonfire sein. Gib mir halt bitte a Bonfire! This girl is on fire! Da gehen wir jetzt auf, da muss a Bonfire geben. Das war alles gelogen. Alles is gelogen. Alles is gelogen. Was haben wir da? Kann das was? Oh Gott, Boss Encounter. Lass mal in Ruhe. Lass mal in Ruhe mit deinem scheiß Boss Encounter! Okay, auf oder obi? Zum Boss rein oder obi? In einem Fass ist eine Überraschung. Fabi? Schnauze. Net spoilern. You're gonna die anyway. Die Magdalena schreibt nochmal: Setz dich ans Lagerfeuer und entfache dich. Wegen der Menschlichkeit, is schon cool. Was genau tut das? Obi, obi, runter, obi, obi und einmal am Boss, hab ich gelesen. Gut, gehen wir wieder obi. Und wieder obi. Außerdem war da in keinem Fassel irgendeine Überraschung. Da ist dir was runtergefallen. Was, der feine Herr schreibt, da ist was runter. Wo ist mir was runtergefallen? Hab ich wieder net aufgepasst, oder was? Da was abgefallen. Abgefallen? Abgefallen. Nix abgefallen. Is schon weg. Ach, waren das die kleine, die hat's in Dark Souls 3 auch gegeben, die kleine Grabbeviecher da, die Kristallviecher oder was das auch immer war. Oder is. Ja, obi. Na gut, dann gehen wir obi, hilft net. Ja, oder Echsen oder irgend sowas. Ja, ich erinnere mich, ich erinnere mich. Hab jetzt net aufgepasst, hab ich net gesehen jetzt. Hab ich übersehen. Ich bin eh schon überfordert genug. Also, Ruhe. Ruhe. Ich halt jetzt einfach mal mein Schädel vor meinen Dez und dann wird's schon gut gehen. Aber jetzt, wenn da schon ein Toter ist, schauen wir mal, was dem passiert ist. Er springt auf alle Fälle umeinander wie ein Narrischer mit dem Zweihänder. Okay, er kämpft auf alle Fälle. Oh, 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 das schaut nach einer fetten Keule von oben aus. Ja, wir werden sehen. Wen haben wir da? Wen haben wir da? Oh nein, oh nein, net wieder. Oh nein, oh nein. I just no. Ja, okay. Okay, schauen wir mal. Na, was du, Alter, was tu denn ich? Ja, first try, I guess. Na, was tu denn ich? Was tu denn ich? Na ja, gut. So, jetzt dun mer mal entfachen, was die Magdalena gesagt hat. Entfachen. Kein Entfachen als Hülle möglich. Ich check net so ganz, ab wann kann ich mich denn entfachen? Das is ja das einmal schon mal die erste Frage. Menschlichkeit kann man benutzen. Das dun mer mal. So. Und jetzt? Er trifft mich. Was tu ich denn? Ja, weißt, ich sitz mich hin, ich stell mich davor hin, das Erste, was ich tu, ja, friss erst mal ein Estus mit Full Life, aber egal. Birger, du Kacknu! Unglaublich. Birger, kannst bitte meinen Buam grüßen, er ist ein großer Fan von dir. Er heißt David. Koppi! David! Habe die Ehre! Oh, ich bin mir noch nicht so hundertprozentig sicher, wenn der Papa schreibt, dass du das schon sehen darfst. Oh, ich mein, ist ein wenig zu finster. Fürs Entfachen brauchst zwei Humanity. Wo? In mir oder als Item dabei? So, jetzt müssen wir wieder mal ein bissel schneller. Machen wir ein bissel schneller da. Machen wir mal ein bissel schneller da. Ah, ah, ah! Ah! Da, ah! Mach doch net schneller da. Ja, und er ist unbrennbar da, oder was? Der Captain Riesenhacke. Los! Los! Da gehst her, du Arschloch! Aufs Maul! Deal. Alter, ist wieder flink einer, oder was? So, da müssen wir jetzt schnell sein. Du brauchst ein Humanity, um dich umzukehren und ein Mensch zu werden, dann kannst du mit einer Humanity entfachen. Und dann? Was bringt mir's Entfachen? Das tät mich interessieren. Ist das dasselbe wie im... Au. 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 Das kommt vom Hudeln. Au. Kommt vom Hudeln. Was kriegt man eigentlich da hinten? Gibt's da hinten was? Na. Da hinten, da ist noch was geben. Aber da kriegst mehr Estus, wenn's entfachst. Ach so, verstehe. Verstehe, aber wann ich entfache, verstehe ich nicht. Sag ich dir, was ist, verstehe ich nicht. Der Moment, wenn's das schmeckst. Aber mir sagt immer noch keiner, du brauchst a Humanity. Ja, wie? Eine gefressen in mir oder eine als Item dabei? Kann mir keiner sagen. Mag mir auch keiner sagen, offensichtlich. Was ist jetzt mit dir da drin? Zammgehaut. Der Herbert sagt, er weiß es selber nicht. Siehst du, das waren berechtigte Fragen. Sind offensichtlich berechtigte Fragen. Er mit seinem Scheiß da, Alter, ey. Blut umeinander, Bombenwerferei. Du Arschloch, du Grindings. Oh, da hat was dabei, da hat was dabei. Eine Brandbombe, die kannst du in dein Popöchen befördern, Maestro. In mir. Ich hab doch schon welche gefressen. Verlier ich Humanity, wenn ich stirb? Nächste Frage. Und wo kann ich meine Stats anschauen? Kann ich meine Stats anschauen? Da! Humanity hab ich zwei. Ich habe zwei Humanity! Und wenn man, was, die Zahl links oben? Ah, da ist eine Zahl links oben. Ja, geht doch. Geht doch. Was hat's geheißen? Zwei brauch ich. Zwei Humanity in mir. Hab ich doch. Wieso kann ich mich nicht? Geh zum Bonfire. Okay. Okay, tu ich jetzt einfach. Das tu ich jetzt einfach. Sag ich dir, was ist. Wenn ich mich hinsetze, sind ja die Gegner wieder da. Dauert mir doch sauber zu lang. Ja, jetzt Zeit für so einen Scheiß. Ritzen is. Pass auf, das werden wir jetzt erkundigen. Zurück aus. So, Bonfire. Rasten. Entfachen. Kein Entfachen als Hülle nötig! Da oben steht zwar, ich hab zwar Humanity. Kein Entfachen möglich. Erst umkehren. Menschlichkeit darbieten, um Aushöhlung umzukehren. Okay. Und jetzt? Entfachen. Und jetzt gilt das Bonfire da, zumindest die Entfachung, als doppelt so viel Estus. So wie an dem Startpunkt. Wie lang? Bis ich einmal stirb. Sag ich das richtig? Bis ich einmal stirb. Ist das ein, bitte, wenn mir jetzt irgendjemand sagt, bis ich einmal gestorben bin, dann ist das wieder weg. Dann sag ich, das hätt ma uns sparen können. Das bleibt jetzt für immer so. Okay. Das hätt vielleicht auch mal jemand dazu sagen können. Schau mal, ich bin ja fesch im Visier, Alter. Aua. Aua, da lass ich mich die jetzt gleich direkt mal ein wenig hauen. Da lass ich mich doch gleich direkt einmal ein wenig hauen. Da springen wir doch gleich einmal straight in den Haufen. Schau mal, wie super sexy das ist. Kriegst du doch fast einen Feger. Oh. Jetzt bin ich ungeduldig. Bin ich ungeduldig. Passiert eine Scheiße. Dank der Birger, der Kleine checkt nicht, was du tust, aber dadurch, dass ich deinen Content verfolge und er mich fragt, was ich schaue und ich eben sag, das ist der Birger, deswegen taugt's ihm halt auch und sagt immer Birger schon. Ach ja, so klar ist er noch. Ja gut, wenn er so klar ist, dass er's gar nicht checkt, dann. Wieso bin ich denn jetzt wieder die vertrocknete Scheißmumie? Das ist mir schon klar, dass die da eine halbe Stunde reinschreibt, aber ich kann nicht den ganzen Tag Chat lesen. Verstehen Sie? Keine Lust zum Chat lesen. Chat lesen ist aus am Samstag. Ich bin am Samstag für meine Unterhaltung da. Alter, was ist mit dem? Friss einmal eine Handvoll Ritalin, du Spacken! Hau da einmal an, bevor ich erst gesehen hab. Jetzt probieren wir die Aktion noch einmal. Und hier haben wir natürlich nicht. Einspringen halt. Easy! So. Jetzt geschmeidig weiter. Wo gehen wir jetzt hin? Ich möcht ihn da gern backstabben, aber es geht aber nicht so ganz, wie mir das vorstelle. So, da müssen wir wieder schnell sein. Da müssen wir wieder schnell sein. Easy. Nochmal easy. Double easy. Double easy. Lassen wir uns von dem schwarzen Ritter da unten nochmal nussen. Oder wie schauen wir aus? Was ist mit dem da? Kommt der oder kommt er nicht? Oder was ist da? Kommst du? Hallo? Hey, Chekhov, kommst du vierer? Okay, kommen schon. Ah! Den hätt ich kommen sehen müssen, den hätt ich kommen sehen müssen. Ja, der da oben soll sich jetzt einmal schleichen, was ist mit dir? Geh weg! So, Estus ins Gesicht, jetzt lassen wir uns vom schwarzen Ritter nussen. So, probieren wir gegen. Oh ja, oh, leck, Alter, das wird nicht schön. Vor allem, weil ich nicht weiß, was er kann. Geh weg! Ich seh, kann man da so nah dran irgendwo hängen? Ah, geh, fick dich doch in den Arsch, du Hurensohn, du Angeschissener! Ah, geh, komm, lass mal gleich wieder. Lass mal gleich wieder. Geh mal auf zum Boss, fick dich. Geh mal einfach auf zum Boss und fick dich, das tun wir uns gar nicht erst an. Net mit derer Waffen, net mit zwo Schläg Rüstung dot, vergiss es, Alter. Und net in so einem engen Kampfgang. Wirklich nicht. How about no? Oh, dumm. Dumm, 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 dumm. Gar net so dumm. Bumm, bumm. Easy, easy. So, schauen wir, ob wir jetzt backsteppen können. So nicht. Ja. So nicht. Ja, du kannst da mit der Rundschädel da droppen. Leider auch ganz dumm. Jetzt schauen wir uns einmal den Boss an, was der kann, weil da müssen wir noch oft genug hinlaufen, hab ich das Gefühl. Au. Was mit denen? Jetzt pass auf, was ist mit denen? Schau, ich möcht probieren, ob ich durchlaufen kann. Sag ich dir, was ist. Okay, nein, kann ich. Arschloch. Arschloch! Kameraführung setzen 6. So, Alter, was ist? Stirb. Stirb. Ist jetzt da der, nein, ist er nicht. Okay. Unsere Souls. Jetzt schauen wir mal zum Boss auf. Jetzt schauen wir mal zum Boss auf, was der so tut. Schauen wir mal, was der Boss so tut. So, grüß Gott. Wer sind denn Sie? Wer sind denn Sie? Wer sind Sie? Okay. Was ist schon mal, Leute? Phase 1. Irgendwas schießt schon wieder. Irgendwas schießt schon wieder! Steht da schon wieder einer um? Stehen schon wieder zwei um. Easy. Easy Game. Versuch's mit Absprung. Lass mich raten, da kommen wir am Boss an. Höhlensoldatenhelm! Gib mir sofort den Helm. Gib mir den Helm. Easy, Alter. Jetzt haben wir einen, wir haben einen Blechhelm am Tetz. Blechhelm am Tetz, Alter. Alter, was bitte? Es ist 10. Möchtest du ver... Heit wird net Zeit 4 gestellt oder sowas, oder? Ist es ernsthaft 10? Möchtest du mich verarschen? Okay. So schnell ist es noch nie von 8 bis um 10 vergangen. Noch nie. Weder bei Cyberpunk noch. Alter. Und wir haben noch nix zerrissen. Also gar nichts. Das ist ein absolut Startgebiet. Das ist ein Witz. Wie kommt man da schneller obi? Kommt man da nicht schneller obi oder auf oder irgendwas? Oh, man kann obi kicken. Warum können da andere Viecher? Egal. So, kommt jetzt da mal ein Boss oder nicht, oder kommt er da vorne oder was weiß ich, auf alle Fälle. Auf alle Fälle weiß ich schon, was geschlagen werden muss, da vorne oder da hinten, auf alle Fälle vom Turm runner springen und ihm auf den Kopf aufspringen. Hab ich schon gesehen. Hab ich schon gesehen. Oh mein Gott, was bist denn du? Mein Gott, die Kamera, Alter! Okay, gehen wir Treppen auf, wie war denn das, hä? Nein, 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 nein. Oh! Kommt er da auf, ey? Okay. Oh Gott, der stirbt aber nicht. Geh weg. Geh weg. Au! Ja, Alter! Ich weiß nicht so ganz, wie. Lauf! Steh halt auf, du dumme Nuss! Kann ma das öfter mache? Weißt du, sammer noch genug eigentlich. Gleich nochmal. Geh zu, geh zu, geh zu! Au! Nicht obahauen, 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 nicht obahauen. Alter, wenn ich jetzt nicht erwische, ist eh. Geh heim, Boss. Ja, easy, Alter. First try, was möchtest denn du eigentlich? Was, der schwarze Ritter gegen dieses Arschloch muss ich in so einem Gang drin kämpfen, er dreht sich um, dumm, tot. Und er kann überhaupt nix. Menschlichkeit, Heimkehrknochen. Dei Mam is a Heimkehrknochen, Alter. Ja, GG, Alter. Siegeströte für Metal Devil. Easy. Es war doch nur wieder mehr Dusel als Verstand, dass ich da hinten die Leiter gesehen hab. Sonst hätt ich mich wahrscheinlich da behindert gekämpft. Sag's, wie's is. Sag's, wie's is. So, was hammer da? Jetzt ein Loot. Mit Loot. Easy, Alter. Easy. Zero Death. Wie wir alle wissen, ist Bier für Pro-Gamer. Allerdings tät ich jetzt echt gern zu einem Bonfire kommen, ohne dass ich wieder behindert stirb, weil ich gern aufleveln tät. Das wär voll super. Ja, ein bissel Lehm, bissel was Volles. Gimme Bonfire. Komm. Was hammer da? Haben da wieder irgendwelche Besen? Lass mich. Um Gottes Willen, nein, da mag ich nicht hin. Nein, nein. Gib mir Bonfire. Nein, wer bist, nein. Oh, praise the sun. Ist es? Ist es? Ist es? Versuch's mit Angreifen. Ah, hello. You don't look hollow, far from it. I am Solaire of Astora, Der Mann ist ein Meme. An adherent of the Lord of Sunlight. Now that I am undead, I have come to this great land, the birthplace of Lord Gwyn, to seek my very own sun. You find that strange? Well, you should. No need to hide your reaction. I get that look all the time. Ich mag seinen Topfhelm. Ich weiß nicht, sollen wir den angreifen? Nein, das ist ein guter, das ist ein guter. Den lassen wir. Den lassen wir, Alter. Den lassen wir mir, das ist ein guter. Schau, ist verschlossen, okay. Was tun wir jetzt mit einer da vorne? Das schaut mir auch nicht gesund an. Ja, das ist so eine offene Fläche mit bloß vier Gegner. Ja, ja, genau. Ja, genau. Fick dich. Genau das mein ich. Genau das mein ich. Ah, fuck this shit, I'm out. Was jetzt, wenn ich da hingehe, dann kommt das Feuersepp wieder, oder? Speibt er dann wieder? Ja, wieder zurück. Lauf wieder heim. Der speibt doch nochmal. Dieses Arschloch gibt's in Dark Souls 3 auch. Da muss doch irgendwo ein Bonfire sein! Das gibt's ja nicht! Da muss doch irgendwo ein Speicherpunkt sein! Das ist doch nicht dein Ernst, Spiel. So. Was? Schwäche angreifen. Okay. Haben wir was entdeckt. Shortcut ahead zum Bonfire. Nicht spoilern. Aber komm ich hin, ohne dass ich an den Drachen... Das tät mir schon gelangen, damit ich's zumindest weiß. Ich muss bloß danach suchen. Irgendwo gibt's einen Shortcut, sagt der Lukas Eichhorn, der das Spiel offensichtlich schon ein bissel mehr gesuchtelt hat in seinem Leben. Die Frage ist bloß, wo? Lukas Eichhorn sagt na. Das heißt, ich muss durch den Drachen durch. Sag ich das richtig? Ja, aber der fangt doch Spucken an, wenn ich jetzt da komm. Ich seh ja nix, wo ich mich verstecken kann. Außer da vorn vielleicht links und rechts. Ja, keine Ahnung, probieren wir's einfach. Ich weiß es auch nicht. Ich darf jetzt, wenn ich das jetzt allein spielen darf, darf ich's einfach probieren und nochmal schauen. Hilft ja sowieso nicht. Also, es hilft halt einfach nicht. Also, jetzt probieren wir mal Folgendes. Eventuell kann man sich da vorne links und rechts drin verstecken. Ich lauf jetzt einfach mal. Schauen wir, was passiert. Ganz schnell da links vorn eine oder rechts vorn eine, wo auch immer. Da. Schaut doch gut aus. Da, schaut doch gut aus! Easy! So, wo sind wir? Hallo? Da auf alle Fälle schon wieder Leit gestorben. Das gefällt mir gar nicht. Was haben wir da? Ah, kann man die Leute da lassen? Ha! Brr, brr, HB Britzel! Pro Gamer Britzel! Ah, I love this game! Ich mag es. Ich mag es. So. Speichern. Aufsteigen. So, dann levelt ma mal. Wo levelt ma rein? Auf alle Fälle mal in Kondition. Vitalität. In Stärke. Und nochmal in Vitalität. Na, können wir gar nicht. Na, egal. Vielleicht auch so ein bissel Beweglichkeit. So eine Mischung aus Stärke und Beweglichkeit vielleicht. Ja, ist noch nicht so wichtig. So, zurück aus. Jawohl! So, jetzt haben wir quasi eine schöne Abkürzung da freigeschaltet, dass wir nicht mehr den ganzen Weg da auflaufen müssen. Ich glaub, da war auch nix mehr, was ich so jetzt Weltbewegendes gesehen hab, was da noch irgendwie weltbewegend sein kann. Jetzt schauen wir da einmal noch rundum, was da so geht. Was haben wir denn da? Aha, da steht der Zipfel Adam hinten. Das schaut mir auch wieder so an. Was tut denn der da? Ah, wir haben ja quasi unter dem Drachen. Das ist in Ordnung. Vielleicht geht's sogar da weiter, weil oben speit er uns bloß mit Feuer voll. So, was ist sein Problem? Und das ist natürlich jetzt ultra kacke da. Hallo? Der wollte Estus. Alter, ich will Estus fressen. Was ist denn dein Problem eigentlich? Dass ich da runnerfall, das war so klar! Das war so klar! Deswegen geht das Arschloch da auch nicht vierer! Kruzifix! Fotzen-Zombie, Fotzengrobs! Ob man den Drachen am Schwanz kitzeln kann. Also im Dreier weiß ich, dass man den Drachen killen kann. Wenn man von oben irgendwo kommt, glaub ich, oder von hinten. Backstab! Back! Wenn dich du umdrehst, backstab ich dich so aus dem Leben, dass du nimmer weißt, wie du heißt. Komm! Geh halt vierer jetzt, du Arschloch, du Grentix. Ja, easy, Alter. Und aufs Mal. Und nochmal aufs Mal. Und da. Easy. So, was haben wir da drin? Eine Ansammlung an Ratzen. Hab's genau gesehen. Ja, Alter! I see. Die Ratt. Don't understand fun. Pro Gamer English ist da. Pro Gamer English ist am Start. dass ich des da a bissel schneller. Ja, was? Seit wann holst du drei Schläg aus, du Kretin? Was is mit dir? Ja genau, es zu saufen dät ma dann anfangen. Is eh klar. Is eh klar, gell? So, jetzt pass uff, wart. Gehst jetzt du da wieder vierer in. Komm, geh halt vierer jetzt. Greif an, oder was weiß ich, was du tust. Komm. Fall du obi. Über des. Morgen. So, was tun ma jetzt mit denen da? Was is denn mit der Ratz? Was stimmt denn mit der net? Wie lang bin ich jetzt vergiftet? Dreiviertel Stund lang, oder was? Wo is denn da noch eine gewesen? Da hinten im Eck war noch eine. Hab ich genau gesehen. Mir gern a Schwert, a ganz normales, mit dem ich schnell zu. Also, wo er net so lang aufzieht, des dät ma um einiges besser zusagen. So wie des is, stirb ich halt einfach langsam dreckig. Stirb ich langsam dreckig. Sonst mal mit Kamehameha versuchen. Es gibt ja Zaubersprüche, ja, aber die hab ich auch in Dark Souls 3 net gespielt, da kenn ich mich net aus damit. Da soll des durchaus möglich sein. So, Kameraführung is wieder on point. Dann gehen ma offensichtlich auf den unendlichen Turm auf. Ah! Wer is denn da schon wieder? Oh, na, na, net du! Na, na, na! Net du! Geh weg! Ah! Ah, ganz schlecht! Kommt der runner? Nee, nimmer. Oh, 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 ich muss sterben. Oh na! Oh na, du Arschloch! Ach komm, den kann ma net mehr blocken, Alter, was? Alter, was is mit dir? Ja, was möchtest du gegen die, also diese Arschlöcher, Alter, da hab ich noch zu wenig gespielt, Alter. Die schwarzen Ritterwichser. Okay, komm. Also, die hat wirklich, Alter, nee, die verstehen keinen Spaß. Ich weiß ja nicht mehr, wie man denen Herr wird. Also, ich hab ja vorher probiert, so, normalerweise, wenn sie auf die zukommen und hauen zu, dann machst du halt im richtigen Moment eine ganz normale Ausweichrolle und dann kannst du ihm vielleicht einmal eine einhauen. Aber der verfolgt dich ja. Das heißt, du springst auf die Seite und er haut dir. Also er verfolgt dich mit seinem Anvisieren und haut einfach nach. Was tust du denn gegen den? Also das tu ich mir jetzt net, dass ich das außerfind. Easy Backstab. Easy Backstab. Nice. So, Freundl, was is mit dir? Probieren ma's einmal nochmal so. Ha? Alles andere dauert mir jetzt lang. Sag ich dir, wie's is. Hab ich keine Zeit für den Scheiß. Da hab ich keine Zeit für den Scheiß. So. Die bieten ma jetzt einmal da so her. Ich weiß net, wie ma den jetzt. Ja, Ratzenviech. Wie ma die Vergiftung halt vermeiden könnten, das war natürlich sehr hilfreich, glaub ich. Die Backstabben, na komm, jetzt, Keule auf den Arsch! Keule auf den Arsch! Keule in den Arsch! Weiter geht's. Schippen und wegrennen. Good old times. Ja, da gehen wir da wieder. Bezirk der Untoten. Jetzt wird's interessant. Nächstes Gebiet wahrscheinlich. Weil ich muss halt aufpassen, mir haben ja die ganze Zeit vergiftet, Alter. Und hau ab. Ja, genau, Alter. Schieb dir dein Ess, du sonst wo, du Spacken. Gib lieber mir einen. Oh mein Gott. Oh mein Gott, was is denn das? Mag ich überhaupt wissen, was das is? Oh mein Gott, was is denn das wieder für... Du hast da schwer. Ja, das stimmt, das stimmt eigentlich. Eigentlich müssen wir uns einmal anschauen. Jetzt pass mal auf. Wenn man Morgenstern, ein Flügelspeer und ein Kurzschwert kriegt, das macht zwar im Vergleich zur Keule 9 Damage weniger, das wird mir aber wurscht, wenn's schneller zuhaut. Scheiße, was war der Wert? 200 gleich wieder? Rechts war Gewicht. Das links daneben 200. Was bedeutet das gleich wieder? Ah, Haltbarkeit. Ja, danke schön. Ja, währenddessen mer uns Informationen übers Kurzschwert geholt haben, sin mer direkt an der Vergiftung gestorben. Good job, Birger. Very nice. Ja, press F for respect für Birgerin. So. Passt schon. Das war so richtig geil. Best game ever. Also, hier stirbt er beim Backsteppen. Das merkt man schon. Jetzt müssen wir schauen, wie er zuhaut. Ja, besser. Er holt auf alle Fälle auch aus und so. Die Frage ist, springt er da? Ah, oh, der ist gut. Ja, schön, komm her. Hilft mir noch nix. Tschüssi. Tschüssikowski, Alter. Tschüssikowski, Alter. So, Rotzen. Ja, das war. Pro Gamer Move Level 9000, Mann. Bye, have a great time. Kennt jemand den Wii in der? Ah, der Gute. Ah, der ganz Gute. Stich dich auf. So, was ist mit dir? Komm. Ja, und das bricht auch Ding nicht. Das bricht auch sei Panzerung nicht. Also sein Schild nicht. Was mir gar nicht gefällt. Gefällt mir gar nicht, um ehrlich zu sein. Mann, ich werde wieder aufs Keulchen wechseln. Keulchen. Okay, vielleicht vergisst man das mal. Aber gewohnen wir uns einmal ans Kurzschwert. Da drin komm ich nicht ohne Hit raus. Schaff ich nicht. Bin schlecht. Tut mir leid. Komm ich ohne Hit nicht raus. Jetzt gehen wir da raus und schauen wir uns mal an, was die komische, die Eisenwuldsau kann. Keine Ahnung. Schauen wir mal. So, was ist mit der bitte? So nicht. So auch nicht, so auch nicht und so auch nicht. Da muss ich so oft zuhauen. Schau dir mal das an. So, das kann wieder S-Tussen. Okay, verstehe. Stich ich dir einfach ab. Level 3. Oh, was hast du dabei? Höhlenschild! Höhlenschild! Oh, jetzt nehmen wir einen Estus. Und dann schauen wir ganz schnell das Höhlenschild an. Höhlenschild hat 66 Verteidigung, glaube ich, das ist besser. Das nehmen wir. Das nehmen wir. Höhlenschild, neues Schild. Bestes Schild, Alter. So, was wird jetzt das da drin wieder für ein gestörter Scheiß? Jetzt laufen wir da ganz schnell nach rechts, rechts auf. Über, oh shit. Oh shit, da ist ja einer. Ich weiß nicht, warum wir das jetzt tun. Oh mein Gott, da sind 5 Millionen. Oh mein Gott, da sind 5 Millionen. Okay, schauen wir mal, wie wir weiterkommen. Vor allem, wenn wir die ganze Zeit vergiftet sind, beschissener geht's halt wirklich nimmer, gell? Alter, was macht das gleich Schaden? Ja, so, du kommst durch, aber ich net, du Arschloch! Ja, mei. Sollen wir ihm erklären, was die 66 bedeutet, oder mag er das komplett blind machen, bis er fragt? Was könnten die 66 bedeuten? Ach, das ist der Schild-Damage. Und rechts ist Schadensreduktion. Da ist aber trotzdem das Höhlenschild besser als das Holzschädel. Aber ich hab natürlich net gscheit gschaut. Ich hab aa kaa Zeit ghat! Ich hab doch kaa Zeit! Tu die Keule wieder her! Weil diese Schulteldeppen ihren Scheiß net breche kann. Was soll denn das? Hab Dark Souls schon 10 Mal durchgespielt. Screen or it didn't happen. Los geht's. Jetzt mir da, spackt mein Monitor umeinander. Da schau. Wie kann das sein, dass der auf einmal mehr aushält? Oder bin ich bloß betrunken? Der Drunken Lord. Da schau, das bricht ja einer Schädelverteidigung. Und dann kann ich einfach hingehen und zuhauen. Viel besser. Also, tut mir leid, aber Dratzen sind totale, totale OP-Viecher. Schau dir das an! Mistvieh. Vor allem, wenn ich mit einem schweren Schlag ansetz, dann trifft's mich automatisch offensichtlich. Hinten Loot. Wo ist hinten Loot? Hinten, wo ist Loot? Wo ist Loot? Hinten Loot? Hinten wo Loot? Wo ist Loot? Ich sehe keinen Loot. Mein geschultes Looter-Auge sieht keinen Loot. Hier ist kein Loot. Da habt ihr mich betrogen. Hier wurde ich angelogen. Warum spiel ich eigentlich als Nokade? Was hab ich mir denkt? Aber wenigstens haben wir schon mal so einen Eimer gefunden. Alter, was machst denn du schon wieder? Sag. So, zurück aus. Ausarbeiten. Draufhauen. Nein! Was ist denn das für ein Eisenfacki da vorn? Der fickt mich doch sowieso wieder in 1000 Stückerl. Was ist da drin? Da was drin. Oh mein Gott! Geh weg! Oh mein Gott! Oh Gott, der kriegt wieder keinen Ding Schaden. Oh Gott, verpiss dich, verpiss dich, verpiss dich, verpiss dich. Tu jetzt das aus. Ah! Um Gottes Willen! Was ist los mit dir? Ja, komm. Wie lang kann man brauchen zum Estus-Saufen, sag? Na, wie lang die Vergiftung halt. Köderschädel. Ich weiß nicht, keine Ahnung. Nein, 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 nicht, da war Loot gewesen! Da war Loot gewesen! Ich hab kein Estus mehr! Ich hab kein Estus mehr! Was ist mit dir, bitte? Ich hau da ane aufs Maul! Du Spacken! Ja, und was tu ich jetzt mit dem Viech da? Jetzt, wenn ich da runnergeh, dann bin ich sowieso hin. Ich mag nicht! Kann ma ihm nicht irgendwie draufspringen oder so? Ich spring jetzt da mal hinten runner und schau, was passiert. Das hilft sowieso nicht. Kleine Scherbe. Und jetzt hau ich ihm mein Pflock in den Arsch, oder was tu ich denn jetzt da? Was ist mit euch zwei da draußen? Oder mit dir zumindest? Köderknochen, this girl is in fire. Als Eisenschwein, was? Als Eisenschwein reiten, beste Idee. Ja, ich hab so ein bissel das Gefühl, ich muss das da herlocken, damit's das Tor da zusammenhaut, aber das war eine seltsame Mechanik irgendwie. Ich probier's jetzt einfach mal. Schauen wir mal. Da geht's rechts, oh, da geht's rechts runner. Abflug! Abflug! Bist du für einer, du hast zuerst keine Rüstung nicht. Ja, du möchtest mich trappen, ich hab schon gesehen. Ich hab schon gesehen und der andere schmeißt wieder irgendein. Ah! Oh Gott, ich hab noch. Schau mein Leben an, schau mein Leben links oben an, schau mein Leben an und dann weißt, was geschlagen. Gibt's irgendwo Leben, wo krieg ich noch Leben her? Ich weiß nicht, wo krieg ich noch Leben her? Kann ich irgendwas nehmen, was Leben gibt? Golderz, fügt der Waffe der rechten Hand Blitz hinzu. Brauch ich nicht! Lockt bestimmte Arten von Feinde an. Brauch ich nicht! Menschlichkeit! Erhalte einen Menschlichkeitspunkt und regeneriere TP. Nimm's! Nimm's! Weil's wurscht is! Hau's rei! Easy, Alter, easy! So, jetzt kannst kommen da oben. Was ist mit dir? Komm. Ja, schön, fallst du runner. Also, du hast wieder beim, ja, so nicht. So nicht! Du fotzengrober Huhn! Du fotzengrober Huhn! Na, was gibt's da drin? Jetzt wär's mal Zeit für so ein Bonfire, verstehst? Bonfire! Nee, mein Gott, wie ich mir selber beim Behindertsein zuschauen kann! Geh weg, komm! Oh, Geheimschlüssel. Wir haben einen Geheimschlüssel. Menschlichkeit ist aber wertvoll. Ah! Ihr habt gesagt, ich hab für immer 10 Estus. Da ist mir Menschlichkeit scheißegal! Oh Gott, wenn da schon wieder Blut ist, dann weiß ich, dass. Oh Gott. Ich ahne Fürchterliches. Ja. Alter, chill, deine Knirsche. Komm. Sollen wir uns da um wagen? Ich weiß es nicht. Probieren wir's. Probieren wir. Probieren wir. Versuch's mit Mut. Versuch ich. Krieg ich, krieg ich, krieg ich. Chill. Krieg ich, chill. Große Seele. Nice. Ja, wie auf dem Laufsteg. Heidi Klum, der hat auf alle Fälle applaudieren. Die richtige Statur, wie sie hätte. Bricht auseinander, wenn's reinzipfelt. So, was haben wir jetzt da wieder? Na, Alter, das kann. Na! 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 Da kommt jetzt kein Boss! You, na, na, na! Nope! Just no! Was haben wir da? Pass auf, scheinbare Wand. Wie kann man da draufhauen? Wie ist denn das gegangen? Ist da wirklich eine Wand oder nicht? Mann, Alter, schau mal das an. 15.000 Bewertungen. Das muss doch stimmen, oder? Pass auf, scheinbare Wand. Es gibt auf alle Fälle in Dark Souls so, also einfach Wände halt einfach, wo ma draufhaut und dann is da e unsichtbare Wand, dann kann ma durchgehen. Das tät ehrlich gesagt aa ganz gut passen, irgendwie. Aber ich fürchte, das ist die Passage zum Boss und die ist echt asozial. Sollen wir uns den Boss noch anschauen? Sollen wir uns den Boss noch anschauen? Bitte schlag mich nicht, aber ich weiß schon nimmer welchen. Was? Oh Gott, ich glaub, der Birger hat beim Entfachen ein bissel was falsch verstanden. Wenn's ihr mir jetzt daherkommt's und verzählt's mir genau, was ich vorher gefragt hab, gilt das jetzt für immer? Und ihr sagt's ja, dann muss ich sagen, dann kann ich euch halt auch nicht helfen. So, Boss, aufs Maul kannst haben. Ach, is as fuck der Boss. Ich mein, es tät schon ein wenig ausschauen wie ein Boss, so is es nicht. Und da brauchen wir nicht diskutieren. Ah, es gilt immer nur für das entfachte Feuer. Ja, das war wieder so ein Detail, das ist vorher einfach unter den Teppich gekehrt worden. Ihr Kasperl! Small! Der Gustl hat 400 Stunden in Dark Souls 1. Ich nicht. Ich 2,5. Okay, da is auf alle Fälle jemand gestorben. Ja, I see. Oh, oh, oh. Jetzt kommt da dahinter ein normaler Ritter daher. Darum is der andere wahrscheinlich auch gestorben, ja. Okay, einmal noch in die Richtung, okay? Einmal noch in die Richtung, dann mag ich nimmer. Dann mag ich einfach nimmer. Jetzt fangt's an, weil die Passagen is lang und Ding und keine Ahnung. Und irgendwie hätt ma einfach nicht als Penner anfangen sollen. Ganz einfach. Mit einem normalen Schädel, ein normales Schwert, eine normale Rüstung, damit ma nicht auf eineinhalb Schläge einfach tot sind, sondern wenigstens auf zwei. Ja. Fahr halt runner dann! So, wir kommen an die Ratzen vorbei ohne. Das probieren wir jetzt, ob wir vorbeilaufen können. Die kosten am allermeisten. Diese drecksverfickten Drecksratzen. Na? Hab ich schon fünfmal so viel Leben und fünfmal so viel Estus da herum. Brauchen wir uns schon gar nicht mehr so stressen. So, Maul halten, du bist der Erste, der stirbt. Vielleicht droppt sogar noch einer was. Jetzt mir gekauft. Dann pull mir den Vierer, komm. Komm. Ja, und den da hinten auch gleich noch. Könnt schon zurückkommen. Los, los, komm. Hopp, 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 hoppidi hopp. Hoppidi hopp. Komm. Oh, das war knapp, aber es ist gegangen. So, easy eins. Easy zwei. Und schon keul ich die eins. Fragwürdig, aber schon keul ich die eins. Vierte Sau. So, easy. Easy. Dann, dass wir uns da oben nicht behindert von denen zwei Dinger da zusammennatzen lassen müssen, pull mir ihn da vierer. Komm. Komm. Kommst du? Nicht, gell? Nein, warst du auch ein Depp, wenn du die anderen zwei Trotteln im Knack hast, du Arschloch, du Sau, du. So. Easy roll to the side. Easy roll to the side. Was ist mit dir? Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh. Ja, ja, chill, Alter. Komm. Geht schon gleich viel einfach. So, dann machen wir diesen hier. Wieder schlagen wir frei weg. die do schluchen. Ja, ein bissel Ausdauer aufbauen. Ja, kannst du ein bissel im Eck nochmal ankreien. Ja. Dann sollte ma ein bissel weniger cool machen, weil sonst wären wir wieder behindert innerhalb von einem Schlag. Weil wir also super schlau, wo wir als Bettler angefangen haben, damit wir ja keine Rüstung haben und gar nix aushalten. Also halt einfach gar nix aushalten. Ich mein nicht bloß ein bissel was aushalten, sondern gar nix. Gar nichts. Null. Nada, niente, blöd. Ja? Komisches Riesenfacke, du kannst mich einmal gern haben, wieder schon. Oh, aber scheiß knapp, Alter. Ja, was ist mit dir? Du möchtest mich wieder baiten, ich weiß genau, wie es ist. Deswegen gehen wir da hinten hin und hauen mir einmal aufs Maul. Zwei Schläge, Schluss. Au, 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 da kommt der Rest. Ja, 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 Kinder, komm. Einer in den Gang, einer in den Gang, dann komm ich, spring viere und hau aufs Maul. Easy peasy lemon squeezy. That's the game. That's the game. Zerbrochenes Schwert, mit dem kannst du mich mehr am Arsch lecken. So. Ja. Machen wir so. Machen wir so, bist du auch fort. Easy. Systematisches Auslöschen von Zombies. Easy. Und wie viel Estus haben wir noch? Ich präsentiere sieben. Nice. Estus ist mein Lebenstrank, falls das jemand interessiert. Vorher haben wir da gehabt null. Dafür haben wir Menschlichkeit gefressen. Hat sich rentiert. Brudi, hat sich massivst rentiert. Na, so nicht. So nicht. Ich hab eigentlich gemeint, ich tu mir mit dem Parieren ein bissel leichter. Nach einigen Stunden Sekiro, aber das ist auch schon wieder so lang her. Und irgendwie hauen die Viecher da einfach seltsam zu. Ich weiß nicht, wie ich sagen soll. Die haben so ein seltsamer Timer irgendwie. Ich weiß nicht, wie ich sagen soll. Fühlt sich einfach anders an. So, nochmal ab zum Boss. Nochmal zum Boss. Schauen wir mal. Schauen wir mal, wie weit dass wir kommen. Easy peasy, lemon cheesy. So, da haben wir gegangen. So, jetzt könnt ich da nochmal runterspringen, aber das hilft mir absolut überhaupt nichts. Was hat dann die Boss-Tier für einen Sinn? Das hab ich noch nicht so ganz gecheckt. Hab ich noch nicht so ganz gecheckt, aber ist jetzt nicht so tragisch. Jetzt, der Ritter fickt uns wieder. Sag ich dir, wie es ist. Na, schauen wir zuerst auf. Ich mag zuerst sehen, wo es weitergeht. Der Ritter ist nämlich böser Mann. Böser Mann, Ritter, böser Mann. Aber dem waren wir schon. Da brauchen wir uns einmal nicht so stark stressen. Ja, bis du mit deiner Lanze da vorne umeinander züpfelst. Soll ich mal lieber das Maul halten, sonst steh ich wieder drin. Hast du Loot gehabt? Nein. Okay. Dann links. Gehen wir mal nach links weiter. Scheiße, das ist ja dieselbe Stelle. War das nicht einfach zweimal literally dieselbe Stelle? Ne? Mit vier Leuten? Was für? Da haben zwei von denen Arschlochritter? Den baiten wir jetzt da viere. Ja, ja, chill. Komm. Komm, komm, komm. Hopp, hopp. Immer wieder bringt er seinen Scheißschlag noch durch. So, jetzt gehen wir mal nochmal zurück da, weil recht viel weiter geht's da nicht. Einmal geht's da unten. Einmal geht's da unten. Kann man sich anschleichen? Ja, das probieren wir jetzt einfach. Ja, ich mach ganz langsam. Ich mach ganz langsam, damit wir backstabben können, aber das wird ihn nicht recht interessieren, das Arschloch. Das wird ihn überhaupt nicht interessieren, so wie ich das da sehe. Haben wir gleich. Wichser! Aber das war, glaub ich, noch nicht der richtige, so richtige Ritter. Ja, ich weiß, ich kenn halt die Viecher in Dark Souls 3. Da gibt's den schwarzen Ritter, da wo uns vorher der eine mal mit einem Schlag umeinander genusst hat und mit dem Riesenschwert und der Weltgeschichte umeinander gehauen hat. Und dann gibt's den noch, das sind so normale Lordaeron oder was weiß ich, was heißen, Ritter. Ritterschild! Guck mal, ich seh nicht mehr. 130, 60, 60. Ja, easy, gib mir. Das is schee bunt. Schau, hier is schee bunt. Schön bunt, Alter. Schön bunt, Alter. Ja gut, dann müssen mer dem annern aa aufs Maul hauen, das hilft sowieso net. Ja, war jetzt net so tragisch. Schauen mer mal. Schauen mer mal, was er kann. Schauen mer mal. Vielleicht is er aber aa ein annerer. Schauen mer mal. Ah, das is ein annerer, der hat ein Schädel, oder ein Schweißschädel. Ja, schauen mer mal. Da is sofort die ganze Ausdauer weg. Ja, aber das zieht ihm schon ordentlich ab, so is es net. Ja, das war dumm, das hab ich vorher aa gemacht. Okay, geht, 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 geht. Arschloch, drop was! Gib mir dein Schwert oder irgendwas! Zefix. Zefix. Was is denn mit dem Vollgerät schon wieder? Streamt der schon wieder? Is schon wieder nix zum Tor, oder was? Kruzifix nochmal! Du besoffener Uhu! Mei, wie ich die hass. Kruzifix nochmal. Da schlon kehrt, Mistvieh! So, was is mit dir? Kim? Hammer gleich fertig. Und aufwerfen jetzt. Und gleich nochmal neu setzen und dann schauen mer gleich mal, weil da kommt gleich mit Sicherheit was. Wieso hat denn der, da lauft der Geist umeinander, der hat voll das riesendrum Schwert, was hab ich, ein Scheißdreck hab ich. Wenn das net nach Bossraum ausschaut, dann weiß ich's aa net. Schauen mer mal, wo der gestorben is da. Da is ein Blutlocker, da is irgendjemand gestorben. Ah, das is wieder von den zwei Skelette, die da gestanden haben, hat er sich wieder umbringen lassen. Gelobt sei die Sonne. Praise the Sun! Ab in den Chat, nix, net Hashtag Vollgerät, sondern Hashtag Praise the Sun. Heute wird Dark Souls gespielt. Oh, schauen mer da mal zurück. Oh, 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 da stirbt jemand. Geheimnis, Geheimnis, Geheimnis. Sei zufrieden mit dem, was du hast. Eine Keule und ein Eimer am Kopf. Was hören meine Ohren? Viel Erfolg. Ja, toll. Enges Gebiet. Dei Mama, Alter! Das is ein enges Gebiet! Was is das? Was is das wieder da? Warum hab ich das Gefühl, dass da... Oh! Nicey, nicey! Wir haben's tatsächlich geschafft, Alter. Und der Hinweis, net jede Rauchwand verursacht oder zeigt... Oh Gott, was is denn das? Net jede, okay, da kommen wir gar net rein, schon. Kommt man da überhaupt rein? Keine Ahnung. Naja, wir werden sehen. Schauen wir mal weiter. Jetzt is doch Schluss. So schaut's aus. Praise the moon. Nix the moon! The sun! Was war denn da wieder? Dragis! Vergesst nicht, Vollgerät meinte, ich soll spenden. Warum? Spring bitte von der Isarbrücke, Obi. Und in einen Abschiedsbrief schreibst du rein: Birger hat gesagt, ich soll springen. Was? Warum? Herr Ragnarsson, vergesst nicht, den Zwickel 50, Stream aaschau und nebenbei Warhammer-Figur bauen. Bestes Leben, Alter. Herr Julian, merci für den Zwickel 50, ich hab's leider übersehen. Der Johann, merci dir, Elias. Warum denn? Warum denn mit einem 20er schmeißen, wenn ich's net einmal mitkrieg, Alter? Was is los, Alter? Da hast wieder was, dass deinen 14-tägigen Bierschiss fördern kannst und wieder mal schöne Grüße aus Tirol. Mister Elias, vergelt's Gott, der 20er is zu viel. Ich hoff, du bist noch da, das is ja schon über e Stund her, das hab ich einfach übersehen. Rainer Sauerstoff, merci für den Fünfer, der Birger, 12 Monate und 9 Tage Mitglied in den Hafen da. Was? In den Hafen da? Da weiß ich nicht, was man sagen möchte damit, Mister Sauerstoff. Aber merci dir. Bussi aufs Nussi. So. Was haben wir da? Oh, den kennen wir auch. Das ist der Zwiebelmann. Zwiebelmann. Zwiebelmann! Warum lauf ich nackert durch Dark Souls? Hallo, was is das für e Frage? Hashtag ProGamer. Ausgeschmerzt is. Was is dei Problem, Alter? Was is, ich versteh die Frage net. Also ich versteh einfach die Frage net. Ich bin ProGamer, ich lauf immer noch umeinander. Rüstung ist unnötiges Gewicht, richtig. Das macht in Dark Souls 3 sogar noch richtig Unterschied, weil du ziemlich langsam umeinander springst. Das ist doch der Schmied. Ha! Tatsächlich der Schmied. Schmiedesepp! Well, you must be a new arrival. I'm Andre of Astora. If you require smithing, then speak to me. Ausrüstung umwandeln, Waffe verstärken, Rüstung verstärken. Dazu brauch ich erst einmal eine! Na, mir fangen jetzt net wieder mit dem Donaten an, bloß weil ich kurz mal eingelesen hab. Nein! Warum laufst du nackert durch Dark Souls? Was? Die Erfahrung is noch net so da. Hashtag vollgeredt. Vollgeredt meint, ich soll noch mit. Ich reagier jetzt nimmer drauf. Dankeschön. So. Kruzifix. Ausrüstung umwandeln. Was ist das? Zum Umwandeln von Ausrüstung wird eine Spezialglut benötigt. Okay. Gegenstand kaufen. Kleine Scherbe. Standardwaffe plus 5. Brauch ich net. Was brauch ich, Alter? Waffenschmiedekisten. Rüstungsschmiede, ich hätt gern einfach. Also ich hätt halt gern einfach mal irgend. Da, schau her! Was kostet denn so was? Mister Revax, weil's im Folge a halbe gibt, stinky cheese. Ich weiß net, was das grad soll, aber okay. Merci. Schau her, so was brauch ich. Langschwert, Breitschwert, Bastardschwert. Dei Mam sei Schwert quasi. Das is aber Zweihänder, oder? Das schaut mir Bastardschwert mit 105 Damage. Ich weiß jetzt auch net. Das bis zu 5 plus, such dir eine aus, die dir gefällt, die würde ich aufwerten. Das sind diese Scherben, oder? Auch da, wo vorher dieses komische Viech weggekrabbelt is. Ich weiß net, ob du da schon da warst, Mister Crystal Beats. Da, wo die Scherben halt rauskommen. Ja? So. Merci, Vollgerät, für die Info. Halbe incoming. Ich weiß net, was da schon wieder, ich weiß net, was er schon wieder für en Kass verzählt. Ich weiß es einfach net. Merci auf alle Fälle. Bastardschwert ist sehr gut. Ja, ich mag ein ganz normales Einhandschwert. Und das Bastardschwert schaut mich halt deswegen nach Zweihänder an, weil's einfach 105 Schaden macht. Oder ist das schon der Schaden? Ja, physisch. 105, 105. Skaliert aber schlecht mit Stärke und Geschick. Hoppala. Warte mal. Nochmal zurück. Was haben wir da? Skaliert wahrscheinlich alles. Alles so C-mäßig. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, die Keule gefällt mir eigentlich ganz gut. Kruzifix. Das Menü, Alter. Dark Souls und seine Menüs. Und 6 Gewicht, ja genau. Aber das ist ja momentan sowieso wurscht, weil mir einfach nackert sind. Kosten tat's 3000 Seelen. Ich war aber mit dem Breitschwert und mit dem Langschwert. Was das Problem ist, ich hasse diese Viecher mit dem Scheitel. Und mit dem Schwert mag ich das einfach net. Mag ich einfach net. Mag ich net. Gefällt mir net. Darum bleib ich bei der Keule fürs Erste. I'll be seeing you then. Be careful out there. Ja, is ja gut jetzt mit dem Vollgerät, Leit. Chillt halt eier Knirschein. Was is denn los? Was, er schaut meinen Stream und gibt seinen Kommentar. Ja, was soll ich jetzt da sagen dazu? Hallo? Ich weiß nicht, was der erzählt. Ah! Wer oder was bist? Ah! Was? Wer oder was bist du? Okay, gegen das kämpft man noch schnell. Okay, ich weiß nicht, wie ich mich verhalten soll. Da, wenn ich natter komm, vermöbelt er mich wahrscheinlich, oder? Was bist du? Also hab ich den jetzt nicht mal. Der kriegt überhaupt keinen Schaden. Und der schlagt mich wieder mit einem Schlag, weil ich nackert bin! Der kriegt schon wieder gar keinen Damage. Hat der wieder irgendeinen. Weißt du, an was mich das Viech erinnert? Au. Au. Weißt du, an was mich das Viech erinnert? Bei Dark Souls 3 gibt's so a komisch silbers Viech mit so einem lichtschwertähnlichen Ding. Den kriegen mer nie down, Alter. Oder was is denn den sei Scheißproblem? Ja, 40 Schaden, was interessiert denn das? Machen mer jetzt ganz anders. Alter, also im wirklichen Schaden, ich glaub net, dass das der Weg is, wo mer weiter müssen. Glaub ich net. Sag ich dir, was is? Mag ich nimmer! Ich mag nimmer! Warum ich nackert durch Dark Souls lauf, du kannst halt am Anfang mit verschiedene Klassen anfangen. Und eine davon is halt einfach der Bettler, der hat nix. Der hat einfach nur a Pelzunterhosen an und das war's dann. So! Mag ich nimmer. Und jetzt den. Hauen mer noch a wenig an Schmerz ein, oder was hält mer da davon? Ja, es spielt sich schon. Es spielt sich a bissel, du merkst, dass das Ding 10 Jahre alt is. Das merkst einfach. Das is aber auch net schlimm. Aber es spielt sich gut. Das is in Ordnung. Das is schon in Ordnung. Das is halt Dark Souls. Wie oft haben wir gestorben? Wo is der Death Counter? 18. Okay, der is weit, weit, und in 3 Stunden weit unter Little Nightmares. Ja, so is jetzt der Song dazu. So is jetzt der Song dazu. Mister Stevio! Ich darf nimmer beim Julian spenden. Ja, bei mir auch net. Gebt's a Ruh jetzt. Kruzifix. Ganz einfach. Merci für den Zwickel. So, was tun mer jetzt? A Axt werd der Sach, das stimmt. Das stimmt. Ich denke mal, das Hacki, hoppala, das Hacki verhält sich ganz genauso wie die Keule zum Schädel aufbrechen und zum Blocken aufbrechen und so weiter. Aber naja. Wann spielen mer mal Tomb Raider fertig? Ich glaub, in dem Leben nimmer. Schon traurig, dass du in Little Nightmares öfters gestorben bist. Das stimmt tatsächlich. Das stimmt. Wirst du's weiterspielen irgendwann? Das is a gute Frage, Herr Gustl Beats. Da das heit a Spontan-Stream is und ich hab mir heit irgendwann Nachmittag eingebildet, so, ich hab irgendwie Bock auf a Souls-Game. Frag mich bitte net warum, aber irgendwie hab ich einfach Bock. Hab ich mir gedacht, weißt was, hau spontan en Stream ei. Frag Leit, was für Souls-Game, Dark Souls Remastered hat gewungen. Schnell eingekauft und Moment, muss ich das Spiel noch zumachen? Kann ich das Spiel überhaupt zumachen? Spiel verlassen. Spiel verlassen! Und dann hab ich mir gedacht, so, Herr Meier, servus Birger, ich möcht heit einmal Danke sagen. Ich weiß nicht für was, aber ich hab in letzter Zeit eine schwere Zeit mitgemacht und war über ein halbes Jahr arbeitslos. Aber jetzt sag, wegen der Covid-Scheiße und die Firma, wo ich gearbeitet hab, meint, hat sie müssen Leute ausstellen. Deine Streams und Clips und TV. Ich weiß net, wie's weitergegangen is, Herr Conny. Aber ich kann mir's ungefähr grob vorstellen. Muss dich kein Zehner kosten. Bussi aufs Nussi, hauen Sie sich hinein. Vielen herzlichen Dank. Es ist mir eine Freude, wenn's Ihnen Spaß macht. Sagen mer's, wie's is. Sagen mer's, wie's is, das muss dich kein Zehner kosten. Du kannst auch mit dem Tritt das Schädel weghauen, dann geht das Schwert auch. Stimmt, es gibt ja diesen Kick. Ich hab jetzt schon ein paar Mal da gelesen, so, ah, du das und das, du machst einen Kick. Aber ich hab net fertig gelesen, ich hab net fertig gelesen, dass man da natürlich auch das Schädel, also die Blockhaltung weghauen kann. Stimmt. Aber was mir noch dazu ganz gut gefällt is, der Sprung hie. Den kann man so schön timen, dass wenn du hiespringst und, wie soll ich sagen, dann brichst du halt gleichzeitig einen Schädel, machst gleichzeitig Schaden, aber es kostet ziemlich viel Ausdauer, das ist der Nachteil davon. Naja, man muss ja dann das eine gewohnen und das andere gewohnen, weißt du eh. Der Conny hat noch fertig geschrieben, deine Streams und Clips und die Verfolgerät haben mich immer wieder aufgemuntert, dafür fettes Merci heit. Nichts zu messen. Conny, weiterhin viel Spaß. Bussi aufs Nussi. Wann kommt mal wieder ein Horror-Game? Raoul, wenn's ein gescheites gibt, dann kommt ein neues Horror-Game. Das nächste Horrorspiel, was wahrscheinlich so 50-50, ein bissel Horror, ein bissel Splatter, ein bissel alles is, wird wahrscheinlich Resident Evil 8. Das kommt, glaub ich, am 7. Mai, wenn mich net alles täuscht. Da is dann Weird Boner Alert. Es kommt am Freitag, weiß jemand, wann Resident Evil 8 kommt, genau? Schauen wir schnell nach. Da schauen wir ganz einfach schnell nach. Da haben wir gleich fertig. Resident Evil 8 Release. 7. Mai, das is ein Freitag. Am Montag drauf wird sofort gestreamt. Is eh klar. Ha? Is so, is aber eh klar. Bin endlich mal wieder live dabei, Herr Gerwin. Lang nicht mehr gesehen, gleich wieder erkannt. Hätt dich trotzdem einen Fünfer kosten müssen. Dankeschön, Alter. So, irgendwas kann man uns noch ein bissel unterhalten, ich weiß nicht. Birger, Alter, zock mol Mortal Kombat. Ja, Mortal Kombat. Also es is meines Erachtens, han Shooter schon ziemlich dumm und langweilig zum Zuschauen. Es geht ab und zu schon mol. Aber Beat'em-ups, Alter, han so, na. Na, Alter, da bin ich einfach 25 Johr zu alt dafür. Wie schaut's denn aus? Kimmt noch mol was mit Warzone? Weiß ich net, Herr Stoffel, weiß ich noch net. Also bis jetzt hab ich's einmal kurz auspackt, das hab ich mit zwei oder drei von meine Mods gespielt, kurz einmal und hab gesagt so, Alter, der Herr Schoberwalter schreibt: Apropos, hast schon von Pyroworks gehört? Wennst Feuerwehr magst, bist da richtig. Ich weiß jetzt auch net, aber mit Feuerwerk kann ich eigentlich normal nix anfangen. Wie geht's dir so? Passt alles? Schau her, das san die Fragen. Da kann man mal sagen so, ich sag das, was ist, mir geht's momentan eigentlich ziemlich gut. Weißt, was mich da rausgezogen hat aus dem Demotivationsloch, Dauer-Lockdown, ich kann's nimmer hören, Bullshit, Mistdreck, bla, der Mimi-Montag. Der hat mich rausgezogen, Alter. Der hat mich sauber rausgezogen. Herr Olaf Kuchenbäcker, der Vollgerät schaut in seinem Stream deinen. Klasse. Ich hab's schon gelesen. Der Hunter war geil. Hat echt Bock gemacht zum Schauen. Das hat auch Bock gemacht zum Spielen. Also das werden wir im Sommer mit Sicherheit einmal irgendwann nochmal auspacken. Das haben wir letztes Mal erstmal Stream striken. Nein, natürlich nicht. Spontane Mimi, was? Spontane Mimi-Review in 30 Minuten? Nein, da muss ich so viel schreien und so viel bla. Ich mag mich jetzt einfach nur noch herhocken und ein bisschen gemütlich, ich hab Kreuzweh, das ist alles, was ich weiß. Gemütlich ein wenig schmatzen, wie gesagt, Samstag spontan Stream immer. Ich hör's aber auch halt auch nicht mit der Donaterei auf. Transport Fever 2, mal zwischendurch oder Satisfactory. Ich weiß noch nicht, wir werden sehen. Merkt das eigentlich keiner, dass ihr mir so viel Vorschläge machen könnt, wie ihr's möcht, und ich sag auf jedes Mal das Gleiche. Schauen wir mal. Weiß ich noch nicht. Bla, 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 aber ihr hört's einfach nicht auf. Ah ja, weißt du eh, was ist. Alt wirst, na, ich bin nicht alt, Alter, ich bin schon alt. Hätt ich Mimi Kini werden können. Das stimmt. Vielleicht. Vielleicht aber auch nicht. Spielst du irgendwann mal wieder Phasmophobia? Momentan nicht. Momentan nicht. Kanntest mal Minesweeper durchspielen. Ist am Vollgerät. Warum schreibt da herin jemand, ist am Vollgerät sein Stream aus? Woher soll ich denn das wissen, Alter? Was? Wie alt bist du eigentlich? Irgendwas zwischen 46 und 46, Alter. Ich freu mich aufs nächste DayZ. Kommt wahrscheinlich am Montag. Weiß ich noch nicht. Da kann man eigentlich auch mal schnell nachschauen, ob das eine Full Nivea Game released ist. Ich weiß, dass der Entwickler eine neue Version beantragt hat, ich glaub gestern. Aber ob's halt angenommen worden ist von Steam, weiß ich noch nicht. Schauen wir da mal rein. Bei Steam gibt's leider immer noch nicht. Schauen wir mal, was er auf Twitter schreibt, der Entwickler. Bla, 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 Twitter. Okay, we submitted a build to Steam yesterday. Es war am 3. Keine neuen Informationen. Tja. Da müssen wir mal morgen noch abwarten, ob da was geht. Keine Ahnung. Und ansonsten, was tun wir die Woche? Also auf alle Fälle mal Little Nightmares fertig spielen, da brauchen wir noch eine Stunde, glaub ich. Was haben wir noch? Was haben wir noch? DayZ? Dann wird allerdings die vierte Woche in Folge das Gleiche, oder? Ist es dann die vierte Woche? Ah, das. Ich tät halt gerne mal, aber wir müssen ja fast. In DayZ haben wir noch nicht fertig. Wir müssen noch Base bauen anfangen. Hätte man eigentlich heute auch machen können. 2, 3, 4 Stunden lang DayZ spielen und ganz gezielt auf Base bauen gehen. Aber DayZ ist halt auch endlos. Und wenn wir sterben, dann ist es halt gut. Wenn wir natürlich nie sterben, ist auch irgendwann gut, weil wir nicht dann den Rest unseres Lebens DayZ spielen. Zefix Birger, sag jetzt endlich, wann genau morgen ich Halbi aufmachen muss für dein Release. Um 1 Nachmittag. Oder? Ich weiß selber nicht. Warte mal schnell. Ich schau nach. Ich schau nach. Es ist schon drin. Es ist schon drin. Löwensepp, kommt mal wieder RimWorld. Du hörst einfach gar nicht zu, was ich sag, gell? Ich weiß noch nicht. Vielleicht irgendwann. Ich weiß noch nicht. Vielleicht irgendwann. Ja, schauen wir mal. Ist das okay? So. So, jetzt pass auf. Geplant um 1 Namiddag. Vielleicht a schon a halbi Stund frierer, weiß ich noch net. Weiß ich noch net. Weiß ich noch net. Unterschied zwischen Bayerisch und Oberpfälzisch. Sag ich jetzt lieber net. Gute Nacht, schlaft's gut und merci. Merlin Xana, Merlins Xana, so, oder wie spricht man die aus? Weiß ich nicht. Schlafen Sie gut, hauen Sie sich rein. Bulletstorm war witzig. Ja, hammer wieder beim Shooter. Hammer grad erst gehat mit Doom. Da ist Seven Days schon mehr casual, jedenfalls mit dem Sterben. Das war Seven Days to Die, oder? Das hab ich nicht lang gespielt. Das war auch wirklich nicht gut. Ideal, merci. Spotify Release gleichzeitig? Sag ich nicht. Darf ich ein Mimi von dir machen, wo du ein Keks isst? Was ist das für eine Frage? Mach ich einfach. Mach dei Bua. Hau rein, Alter. Das Wölfchen schreit: RimWorld! RimWorld kommt schon mal irgendwann wieder. Aber jetzt haben wir die Option, dass wir mal ein Spiel fertig spielen. Das sollte man auch mal machen. Aber das Video kann's schon heit ein bissel leaken. Ja, aber wieso soll ich denn das tun? Wie geht's mit der Musi weiter? Weiß ich noch nicht. Erst einmal kommt morgen was. Morgens. Und das Video zeig ich euch heit nicht. Nur dazu, jetzt, wo ich weiß, dass der Vollgerät zuschaut und das, da kann ich noch nicht mal was dafür, striken wahrscheinlich wirklich. Das heißt, falls, an den Herrn Vollgerät, falls Sie noch weiterhin zuschauen und ich komm wirklich in die nächsten 5 Minuten auf die Idee, dass ich noch irgendwas davon herzeig, da ich ganz furchtbar schnell den Stream ausschalten, weil die Teilhaber an dieser Musik nicht lang umeinander, die dann wahrscheinlich wirklich mit die Strikes kommen, wo nicht mein Name draufsteht. Aber ich hab's gesagt. Und wir schauen sowieso nichts an. Tu ich nicht, tu ich nicht, tun wir nicht, tun wir nicht. Was als nächstes mit der Musik kommt, weiß ich noch nicht. Weiß ich einfach noch nicht. Gustl-Beats, wie bringt ein Oberpfälzer zum Bellen? Du sagst ihm, da vorn, was? Da vorn gibt's Freibier. Der Oberpfälzer, wo, wo? Ja. So sieht's aus. Was, der Birger hat sei Adresse geleakt? Das glaub ich weniger. Geil war's, hoffentlich öfter am Samstag. Weiß ich noch nicht. Samstag ist immer spontan und ist auch immer Open End. Da heißt's nicht, wir machen bis mindestens 10 und überziehen wir dann vielleicht, sondern wenn ich keinen Bock mehr hab, hab ich keinen Bock mehr. So, was haben wir da noch? VR-Spiele wären auch mal wieder was. Herr Kulzer, da haben Sie recht. Also uns gängen Spiele nicht aus. Das einzige Problem, was wir so ein bissel haben, es kommt nix wirklich Neues. Ja, ich hätt so viel Hoffnung in Cyberpunk gehabt, aber da war auch nach dem fünften Mal Schluss, weil man denkt so. Also Nivea-Spiel kommt leider immer noch nicht raus. Immer noch nicht. Alt-Landau bergauf. Wenn du bei mir vorbeikommst, dann kommt ein fetter Buttergolem raus und schmeißt dir die Prügeln aus. Bloodborne gibt, tät ich gern spielen, liebend gern, aber ist nur Konsole only und ich spiel nur PC. Da war ja die Hoffnung, dass Bloodborne irgendwie auf dem PC remastert wird. Das wär geil. Das tät ich mir auf alle, ob ich das stream, weiß ich nicht. Aber spielen tät ich's auf alle Fälle. Moss haben wir auch noch, tät mich auch noch interessieren. Und das Demon's Souls Remake auf der Fünfer tät mich natürlich auch interessieren, aber ich kauf mir wegen drei Spiele keine PlayStation nicht. Das ist einfach ein Witz. Der Note schreibt: Wenn man erst am Ende des Streams sieht, dass du streamst. Ich schau mir dann eben die Wiederholung an. Wir haben halt Dark Souls gesuchtelt. Haben wir gar nicht so oft gestorben. Weniger als die Hälfte so oft wie in Little Nightmares. Herr Geißel, vergelt's Gott für die Zückel 29, Servus, habe die Ehre. Stolzer Löwensepp, ist der Spontanstream immer an einem Samstag oder einmal an einem Freitag, wenn er mal kommt? Ein Spontanstream ist spontan. Egal wann. Vollgerät soll einen Zipfel an sei Wand malen. Mal gefälligst einen Zipfel an die Wand. Was ist denn das für eine Frage, Alter? Der Spontanstream kommt immer fest nach Zeitplan. Das war so richtig deutsch. Meine Frau sagt Animal Crossing. Bevor ich sowas spiel, geh ich lieber in Rente. Entschuldigung. Nein, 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 heute nicht. Heute nicht. Leute, bitte. Bitte. Weißt, ich sag eh schon nix mehr bei einer Flut an 1 Euro und sonst irgendwas, aber 25 Euro aufwärts braucht's heut und jetzt am Schluss wirklich nimmer. Herr Langenecker, vielen herzlichen Dank. Birger, guter Stream. Hab a Map gefunden und 2 Minuten nachher von einem Spieler erschossen worden. Goddammit, hoffentlich, nee. Dann fangst du sofort nei an, laufst zu deiner Leichen und sammelst den Scheiß zusammen. That's DayZ. Das muss dich nicht 25 Euro kosten. Ich weiß nicht, was die sowieso. Ich weiß es aber nicht. Aber Dankeschön. I'm seriously say thank you. Und an alle anderen natürlich auch. Alter, Zaklandi, ja, genau. Könntest du mal Watch Dogs 2 spielen? Ganz ehrlich, Watch Dogs juckt mich so überhaupt net. Der Gustl Beats schreibt, die Erfahrung aus Dark Souls 3 ist halt sau viel wert, wa? Ja, also natürlich hilft's was. Ganz ehrlich, ich kann's richtig gut verstehn. Stell dir mal, ich hab heit mit einem Kumpel geredt. So, wenn jetzt du kä so Gamer bist und di mit dene Sachen einfach fast schon rund um die Uhr auseinandersetzt und jetzt From Software Spiele im Generellen net kennst, und dann stellst du dir so vor, du bist ja so der Casual-Mensch, was ja jetzt net schlimm is für Konsole oder so. Und dann gehst du her und kaufst dir a PlayStation 5, nehmen wir das direkt als Beispiel, und nimmst das Dark Souls Remaster, das nimmst als Spiel mit. So, ja, das schaut cooler aus, Ritter und finster und Drachen und Zombies hauen und so en Scheiß. Das nimmst du her, dann kaufst du das und weißt eigentlich gar nicht, was du da kaufst. Und dann kommst du heim und spielst zum ersten Mal das Spiel. Ich geb dir keine Stunde und du wirfst das ins Eck drin. Und jeder, der jetzt da natürlich auch daheim sitzt, sag ich auch ganz ehrlich, jeder, der daheim sitzt und noch nie Dark Souls gespielt hat und sich jetzt da so irgendwie von links und rechts lustig drüber macht, dass ich jetzt da 18 Mal gestorben bin. Schalt den Stream ein und ich schau dazu. Das wird super. Aber hat sich in Grenzen gehalten. Herr Brucker, vergelt's Gott für den Euro, Bussi aufs Nussi. Wie wird's mit Days Gone? Days Gone interessiert mich dann schon wieder, das soll ja für den PC kommen. Ob wir das streamen, das ist auch wieder so ein Spiel, das dauert 80 Stunden. Ja, die unfassbar größte scheiß Open World, vollgerotzt mit irgendeinem unwichtigen Schrott. Hauptsache, es dauert 120 Stunden. Weiß ich noch net, aber privat spielen wer ich das relativ sicher, weil mir das Setting taugt und weil das Spiel im Grunde net schlecht ausschaut. Der Gustl schreibt, deswegen wurden die Spiele auch als schwerste überhaupt und so weiter eingestuft. Das ist so frustrierend, ich weiß, hab's auch durchlebt und geliebt. Das ist ja das, was Dark Souls einfach ausmacht. In keinem anderen Spiel mehr, find ich, hast du dieses belohnende, boah, leck, ich hab's endlich geschafft, Gefühl wie in Dark Souls. Ja, und das, was wir da jetzt gesehen haben, in dene 2 Stunden, wo ich da jetzt effektiv gespielt hab, oder 2,5 Stunden. Ich mein, ich kenn Dark Souls 1 wirklich net. Ich hab keine Ahnung, ich hab's noch nie gespielt, noch nie. Natürlich hab ich mal ein Video irgendwo gesehen und weiß, wie Blight City aufgebaut ist. Ja, ich weiß, wie's ausschaut, dass da alles aus Bredel besteht und du alle 2 Sekunden runnerfallst. Aber trotzdem weiß ich nix von dem Spiel. Und es ist schon ziemlich zach. Also es ist schon, es möcht halt einfach aufs Maul hauen. Und das hat zum Beispiel mit The Witcher auf Todesmarsch, also auf Ultra-Hardcore-Schwierigkeitsgrad, nix zum tun. Weil The Witcher wird einfach unfair. Ja? Da halten Viecher einfach mehr aus und machen mehr Schaden. Sowas, es gibt gar keinen Schwierigkeitsgrad in Dark Souls. Der Schwierigkeitsgrad ist Dark Souls. Und entweder du schaffst das oder du schaffst das net. Naja. Herr Gavin, gute Nacht in die Runde. Herr Gavin, schön, dass Sie da waren. Vergelt's Gott für den Zwickel und ein gutes Nachtel, Busel aufs Nudel. Final Fantasy 7 Remake, weiß ich noch net. Servus Birger, machst du eigentlich einmal was mit anderen Streamer? Hab ich schon gemacht. Da gibt's net recht viel. Da gibt's net recht viel. Spielst du mal The Last of Us oder eher net so deins? Ich tät i gern spielen, das war sogar wahrscheinlich Vollgas meins, aber ich kauf mir wegen dem Spiel keine Playstation. Ganz einfach. Spielst du mal, nein, haben wir schon gehabt. Halo Master Chief Collection. Wenn das neue Halo kommt für den PC, dann vielleicht ja. Herr Bauer, vergelt's Gott für den Zwickel, Alter. Was sagst zu Valheim? Grüß aus Österreich. Das mögen jetzt viele wahrscheinlich net hören, weil es das aktuell überhypteste Spiel ist auf der ganzen Welt. Und ich möcht's auch keinem schlecht reden, um Gottes Willen. Soll ja jeder Spaß haben mit Valheim, der Spaß haben will. Aber für mich ist es einfach das 150.000. Survival-Spiel, das genauso ist wie alle anderen. Und kein Mack net anders. Und genauso unfertig ist wie alle anderen. Dieselbe Mischung aus normaler und Minecraft-Grafik hat wie alle anderen. Und einfach ist wie alle anderen für mich. Keine Ahnung. Zum gefühlten 200. Mal kommt das gleiche Spiel raus. Ich mag's nicht spielen. Ich will es nicht. Ich hab's zurückgegeben. Ich hab's mir gekauft, eine Stund gespielt und zurückgegeben, weil ich mir gedacht hab, hau ab. Ich renn net wieder umeinander und hau 300 Baum um und hau Steine zusammen und was weiß ich und bau mir da irgendeine Dreckshütte hin. Zu was denn? Ich will nicht. Hey Liebe, wann kommt Far Cry 6 raus? Gute Frage. Weiß ich net, schau ich da aber straight nach. Sollst du was kriegen für dein Geld. Far Cry 6. Hoppala, Release. Oh, steht nur dabei 2021. Nicht mehr. Nicht mehr. Da war ich mir sogar gar nicht so sicher, ob das 2021 noch kommt. Die Tendenz geht doch zu Animal Crossing. Dead by Daylight, ist das nicht, ist Dead by Daylight, nein, Dead by Daylight ist das, wo eins gegen vier ist, gell? Diese asynchrone Koop, Multiplayer. Ja. Magst du auch sowas wie Hogwarts Legacy? Also auf Hogwarts Legacy hätt ich Vollgas Bock, um ehrlich zu sein. Ja, ich bin Harry Potter Fan, ich mag Harry Potter. Ich bin kein Harry Potter Hardcore Fan, aber das Universum taugt mir und Hogwarts Legacy hat unfassbar viel Potenzial. Das frag ich mich sowieso, warum nicht viel mehr so Spiele aus diesem Universum kommen. Versteh ich sowieso nicht. Need for Speed, bin nicht so der Rennfahrer-Mensch, muss ich ganz ehrlich sagen. Alle Leute, die was die Streams auf YouTube anschauen, haben die Kontrolle verloren und trinken Oettinger Radler. Der Potter Harry und der Draco aus Dresden, Alter. Ja! Was sagst zu Unravel 2 mit der Birgerin? Das hab ich schon privat durchgespielt, Unravel 2. Einzige, was bei Valheim gut ist, dass man keinen PvP-Zwang hat wie bei alle anderen, und das macht's für mich aus. Gibt für genug, wo's kein PvP gibt. Da glaub ich, brauch ich jetzt bloß auf Steam schauen. Du meinst jetzt so Sachen wie zum Beispiel Rust, und mir erinnert's auch ganz stark an Rust, bloß halt im Wikinger-Ding. Und das mit dem PvP kommt schon noch. Wart noch. Wart noch, das kommt schon noch. Tu dich mal nicht hinunter. Das Jahr kommt noch Stalker 2. Hype. Das glaubst du aber selber nicht, Herr Heck, dass das das Jahr noch kommt. Dark Souls 3, Fragezeichen. Das hab ich vor 5 Jahren eben, wie's rausgekommen ist, unfassbar oft durchgespielt. Natürlich hat mir das jetzt auch geholfen da bei Dark Souls 1. Ja, natürlich, das, glaub ich, merkt man vielleicht auch, keine Ahnung. Ich weiß halt auch ein paar Dinge, aber ich hab's halt schon Ewigkeiten nicht mehr gespielt und man muss sich einfach an die Steuerung gewohnen. Dark Souls 3 war ja heit zur Auswahl gestanden. Vielleicht machen wir demnächst ein paar, solang dieser Lockdown-Mist noch ist, ich halt's eh nicht mehr aus im Schädel. Du kannst nix machen, nix. Du sitzt daheim eingesperrt wie der letzte Vollidiot. Das soll jetzt auch nicht heißen, dass ich so furchtbar fest fortgeh. Das ist auch klar. Aber ich kann nicht fünf Leute da einladen und grillen und da draußen saufen, ohne dass ich meine Ruhe hab. Ohne dass mich der Nachbar verpfeift oder sonst irgendwas. Ja, also mir hängt's einfach nur zur Fresse aus. Und deswegen hab ich mir gedacht, weißt was, mach Stream, Alter, passt schon. Mafia Remake, wart einmal was. Da war der Test auch so mittelmäßig. Wer hat das jetzt geschrieben? Das muss ich vorlesen. Gustl Beat schreibt, man hat's gemerkt, mach's dich gut. Da, schau, das geht aber wie Butter. Ah, da freu ich mich. Da freu ich mich. Anerkennung angekommen. Es ist aber halt, wie gesagt, das ist halt ewig her. Das ist halt ewig her. Und ich hab so ein bissel Gefühl, ein paar Sachen sind anders. Oder vielleicht hab ich's auch anders in Erinnerung. Zum Beispiel, dass man in Dark Souls 3, wenn du in der Rolle bist, nicht getroffen werden kann. Da hab ich jetzt in Dark Souls 1 schon ein bissel den Eindruck gehabt, dass man getroffen werden kann. In der Rolle. Und die schwarzen Ritter, bin ich mir auch nicht mehr sicher, ob die so genau deiner Rolle nachhauen, wenn die auf die zukommen. Ich hab da schon in Erinnerung, dass ich auf die zulaufen kann, dann ziehen die auf, dann mach ich die Rolle, spring durch sie durch und hinter sie. So ganz eng, dass sie sich nicht dran können, dreh mich um und hau drauf. Oder Backstabs vielleicht sogar. Das hat er da jetzt überhaupt nicht hingehauen. Aber gut, wir haben auch nicht viel schwarze Ritter gesehen und die haben mich beide Male einfach nur gnadenlos überrascht. Einmal war der Gang so eng, so, und Kamera so vor meiner Nase, was möchtest du da machen? Keine Ahnung. Und beim zweiten Mal, da ist er total ausgeflippt. Da ist er bloß gekommen und hat bloß mit seinem Zweihänder in der einen Hand umeinander gehaut. Keine Ahnung. Naja, so. Friends, Mortal Shell hab ich auch schon angeschaut. Da hat's einmal eine Demo gegeben, die hab ich kurz gespielt. Hat sich einfach nicht so gespielt wie Dark Souls. Hat sich nicht so gespielt. Na, na. Na. Der Indizierte schreibt, Birger, PS Now gibt's ja für PC. Jetzt auch da war Bloodborne drin. Ich weiß, das haben wir auch schon mal ausprobiert, aber das hängt noch, also das hängt wirklich, das hat einfach Delay. Minimale Millisekunden, keine Ahnung. Und das ist für solche Spiele wie Bloodborne, Dark Souls, was hab ich einmal gespielt? Ding wollt ich da halt spielen, The Last of Us. Und sobald ich kann mit dem Controller so schon nicht gescheit zielen, ja, weil ich mein Leben lang Shooter mit Maus und Tastatur spiel, so wie es sich gehört. Ihr verdammten Auto-Aim-Spackos. Und wenn ich dann versuche mit dem Controller zum Zielen und das hat ein bissel Verzögerung, also so einfach ein Delay, einfach ein Lag halt ein bissel, Alter, dann dauert's 2 Minuten und der Controller liegt im Eck hinten. Resident Evil 7 hab ich schon gspielt. Hammer schon durchgespielt, hab ich aa gestreamt. Findst bei mir im Kanal, gehst in die Playlist vergangene Streams, was mer schon durchgespielt haben, und scrollst ganz hinten. Das war eins der allerersten Spiele vor 3 Jahren oder 4 Jahren. Herr Christoph, habe die Ehre, Birger, du Plärgoscher daheim, Grüß aus Altentann. Altentann, ich hab keine Ahnung, wo Altentann ist, ich tu bloß wieder so. Aber Grüß aus Landau, vergelt's Gott für den Euro. So, und jetzt tät ich sagen, schleicht mer uns. Im Lande gibt's ein Österreich, Alpen-DLC ist voll geil. Dann viel Spaß damit. So. Freunde der Sonne, tät ich sagen, jetzt mach ich nimmer. Jetzt mach ich mir noch eine Kleinigkeit zum Schnabulieren, glaub ich, schau mal, was Birgerin so treibt. Und dann hoff ich, haben wir einen Samstagabend, zumindest so einen mittel- bis halben frühen Abend gut durchgebracht. Hat Spaß gemacht. Also bis um 10 ist Zeit wirklich erschreckend schnell vergangen. Ich hab gemeint, ich schau das erste Mal auf die Uhr, so, dann ist so, ich hätt so Viertel nach 9 tippt, ja? 9, Viertel nach 9, schau so drauf, bumm, 10. Okay, fuck my life. War gut. Ist nur der beste Zeuge, dass es Spaß gemacht hat. So, Friends of Cezanne. Ich würd sagen, euch hat's hoffentlich Spaß gemacht. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Ist eh klar, lasst noch schnell einen Daumen nach oben da auf YouTube, was es eh was ist, weil warum nicht, ist ja wurscht. Dann tät ich sagen, morgen 1 kommt ein neues Lied, inklusive Video. Ich hab's eh schon 100 Mal jetzt gesagt. Da unterhalten wir uns morgen noch. Morgen Vormittag schalte ich irgendwann die Premiere ein. Ich glaub, das ist besonders genug, dass man eine Premiere machen kann. Ansonsten brauchen wir den Scheiß sowieso nicht mehr machen. Das ist auch irgendwie ein Kass. Und dann tät ich sagen, ich hoff, dass es euch taugt. Ab in die Playlist damit, kommt dann natürlich auch auf Spotify und Apple Music und Amazon Music und eigentlich jeder Plattform, die es gibt, weil das diese verbreite Plattform automatisch macht, da kann ich fast gar nichts dagegen tun und warum nicht überall verteilen, wenn's nichts kostet, auf gut Deutsch gesagt. Ist ja scheißegal. So, Bussi aufs Nussi. Vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank für die ganzen Donations. Vielen Dank, ein paar Mitglieder waren auch dabei. Vielen Dank an die Alten, weiß es eh, was ist. Denn die Ansage braucht's heut eigentlich nicht. Ich hab's am Anfang gesagt, heut möcht ich keine Donations nicht sehen, dann spart es euch meinetwegen bis Montag, da kann ich sowieso nichts dagegen tun. Aber heut braucht's es nicht. War mehr Unterhaltung für mich als für euch. Glaub ich. So, dann tät ich sagen, auf euch. Bis morgen Mittag, früher Nachmittag, kommt's Video. Wer nicht dabei ist, schlägt sei kleine Schwester. Und jetzt gehen wir noch alle sauber, sauber schleudern und kurbeln. Bis morgen, schlaft's gut, einen schönen Sonntag, reinhauen. Wo ist die Tröte? Habe! So, hat's Birgerin wahrscheinlich wieder von der Couch runtergekommen, aber hilft eh nicht. Merci fürs Zuschauen. Schleicht's euch. Habe.